Bitte. Please. Please. Bitte irgendjemand auf Twitch. Bitte, schreibt mir, dass er mich sehen kann. Na, YouTube geht. YouTube geht. So viel seh ich. Und geht schon wieder net. Möchtst mich verarschen? Ja, dann tut's mir leid, Twitch fallt halt aus, geht's auf YouTube. Was soll das? Ich kapier's net! Mein Gott, Alter, keine Ahnung. Schmidi! Tja, also, alle, die auf Twitch sind, habe die Ehre, ich schalt Twitch aus in 10 Minuten ungefähr. Kein Bock, dass ich halt wieder nicht, ich hab keine Ahnung, was das soll. Hätt ich bloß die Scheißeinstellung net irgendwas geändert mit irgendwelche Frames und sonst irgendeinen Mist, was mir irgendwelche Leit getan haben. Regel Nummer 1, hör nie auf andere Leit, Birger. Hör einfach net drauf. Hör einfach net drauf. Alle dumm, alle doof, außer man selbst. Ja, aber das, Bruckner Sepp, vergelt's Gott für den Euro. Schmidi, merci dir. Der, bin gespannt, wie's weitergeht. Ja, net bloß du. Bruckner Sepp, da wird der Vorstand wieder spinnen, wenn ich am Feiertag was arbeiten muss. Ja, der Vorstand hat frei. Deswegen fallt Twitch halt aus. Keine Ahnung. Also, nochmal, das werde ich jetzt in den nächsten 10 Minuten wahrscheinlich alle 30 Sekunden oder alle 20 Sekunden sagen. Jeder, der auf Twitch sitzt und nur was hört und nix sieht, geht's auf YouTube. Ich schalt halt nicht mehr nochmal ein YouTube-Ding aus und start ein und geht's auf einmal und keiner weiß warum. GM Christian, vergelt's Gott für den Euro, Bussi Nussi. So, jetzt weiß es mir jetzt erst einmal deren. Habe! Ich bin's, Birger, heut is YouTube only. Kann ich euch net helfen. Was weiß ich denn, Alter? Kruzifix, habe die Ehre miteinander. Grüß mir jetzt mal einen Haufen rein. Habe die Ehre an den Andi, an die Julia Herzing, an den Forest Squad, an die Nadja, an den Dr. Detlef, an den Mozart, an den Fenris, an den Herrn Greusamer. Da muss ich ein wenig scrollen, weil sonst geht wieder nix mehr. Birger, wie fandest du Lady Dimitrescu? Na, keine Ahnung. Habe die Ehre an den GSI Jam, an den Prinz Ip, der eigentlich Prinz Pi heißen soll, an die Steffi B, an den Roman, an den Jakob, an den Mimbra, an den Herrn Leubel, an den Weep, an die Sonja, an den Patrick, an den Mein Mike, an den Daniel, an den Dummsuff Sepp, an den Simon, an den Manuel, an den Pascal und an den Forest Quarter. So. Flo! Sis. Sis, Alter. Flo. Kurz hab ich schon Hoffnung gehabt, aber nur kurz. Flo, merci as always und Servus zurück. Ich sag eh schon nix mehr, ne? Was soll ich sagen, Alter? Ich weiß nicht. Außer Erika! Dam, dam, dam. Flo, merci dir. Löwensepp, habe die Ehre, Birger, was heut werden wieder Zombies zerpümmelt. Hashtag Gustelbock. Ob das so Zombies sind, da bin ich mir gar nicht so hundertprozentig sicher. Ich glaub, es sind eher so Werwolfen-Missgeburten. Keine Ahnung, wir werden sehen. Der Herr Kulzer, erstmal Grüße an den Kulzer-Clan. Ich komm rein, du bleibst rum, alles beim Alten. Nochmal an alle Twitch-Zuschauer, die mich grad nur hören und nicht sehen. Geht's auf YouTube. Ich bin ein Rasensprenger. Irgendwas ist hier, keine Ahnung. Jones! Habe! Jones, merci für den Euro, Bussi. Leon Wolf! Dere, ich komm rein, Birger ist im Rage. Hashtag Classic. Classic as fuck, Kinder. So, nochmal, jeder, der auf Twitch da ist und mich nur hört, aber nicht sieht, ich hab keine Ahnung, was das soll. Es hilft wahrscheinlich bloß einmal, was weiß ich, was hilft. Keine Ahnung. Restream komplett resetten. Keine Ahnung. Was, Bild geht? Ton schon. Chat geht auch. Was? Bild geht nicht. Ach so, was hab ich gesagt? Ihr hört's mich bloß. Ihr seht's mich nicht. Ab auf YouTube mit euch. Mrs. Fink, vergelt's Gott für den Zwickel, habe. Merci dir. So, der Herbert weigert sich auf YouTube zum Gehen. Ja, dann ist es halt der Resident Evil Podcast. Was ich jetzt, ich weiß nicht, ob ich das live machen kann. In 5 Minuten drei in Restream Twitch ab. Vielleicht hilft einmal nei verbinden. Was auch sehr interessant ist, weißt du, was sehr interessant ist? Ich hab Keyframe-Intervall, es zeigt mir Restream 2 an. Obwohl ich aber 0 eingestellt hab. Keine Ahnung, Alter. Andi, vergelt's Gott für dein Drilling. Habe dritt Peng Peng in Viecher Scheiß auf Twitch, Hauptsache der Wirt hört auf. Ja, so ganz unwesentlich, unwichtig ist mir das nicht, weil da in der letzten Zeit über 400 Leute zugeschaut haben. Die muss ich halt heut leider enttäuschen. Es tut mir leid. Es tut mir wirklich leid. Geht's bitte auf YouTube, keine Ahnung. Hilft eh nicht. Twitch-Chat ist der beste. Ja, hilft nicht. Roman Empire, vergelt's Gott, Bussi Nussi. Na, jetzt kommt halt er auch schon wieder. Kruzifix, Austrian Sepp. Roman, so, servus miteinander, habe die Ehre. Roman Empire, as always, merci dir. Bussi aufs Nussi. Austrian, habe die Ehre. Ein schöner Stream. Was? Wird schon wieder nicht vorgelesen. Seit wann lesen die? Warum ändern sie aber mittendrin irgendeine Irgendwelche Sachen. Ich versteh's net. Ich klang nix an. Habe die Ehre, en schönen Stream an Montag, schönen Gruß aus Oberösterreich. Ja, Austrian, schöne Grüße zurück aus Niederbayern, as always, merci, ich mag eh schon nix mehr sagen. Weißt du, was es ist? Bonsai! Habe Tritt! Ja, net aufregen. Ja, bist noch net so lang dabei, glaub ich. Leit, chillen, chillen, chillen. Schokomilze! Dann wissen wir, dass alles in Ordnung ist mit dem Birger. Hey, cool, ja, stimmt. Weißt, unter Puls 400. Der Radi wird auch net angezeigt. Ich, ganz ehrlich, irgendwann, ich muss jetzt dann einmal Auszeit, in der Sommerpause wird alles geändert. Weg von diesem scheiß Restream, vielleicht gibt's was anderes. Weg von diesem scheiß Streamlabs. Nix wird angezeigt, nix funktioniert, komplette Behinderung, Radi. Welcome to the squad. Ich hab dei Mitgliedschaft schon gesehen. Ab in den Chat, habe die Ehre, Herr Radi. Ruf im Vorstand an. Ja, fuck, heut is Feiertag, da geht keiner rein. Habe die Ehre, Mister Radi. Welcome to the squad, Bussi aufs Nussi. Herr Kratzer, merci für dein Euro. Los mit dir? Es wird einfach net angezeigt. Es ist so behindert, ich kotz irgendwann her, Alter. Mal geht's, mal geht's net, immer ist irgendwas im Arsch, mich nervt's nur noch. Gehört alles neu aufgesetzt. Alles neu! Alles neu, Alter! Herr Link, Hauptritt Birger, Herr Mike, welcome back. Weißt du, was ist? Herr Kratzer, wie ist das mit dem Donatien nochmal gegangen? Du besoffener Uhu, du. Hast schon wieder fünf Halbe in der Fotzen, sag ich, was ist. So, Friends of the Sun, markiert euch einmal lieber am Mittwoch den Stream. Der ist wichtig. Da werden wir uns über den Upload-Filter unterhalten und warum ich gegebenenfalls die Befürchtung hab, dass mein Kanal gelöscht werden könnte. Da werden wir uns aber sehr ausführlich darüber unterhalten am Mittwoch, soweit ich Bescheid weiß. Dann wissen mit Sicherheit von euch auch einige Bescheid. Einige von euch wissen überhaupt nichts über diesen Upload-Filter, der ab 7. Juni Gesetz ist. Ja, wir können uns aber alle noch super dran erinnern, wie es irgendwann einmal geheißen hat, so, wir haben nicht die Absicht, einen Upload-Filter zu installieren. Ja, wer wird's mir heute, dei Fotzenachsel, ja, weißt du eh. Waffeltrager! Abfahrt! Gleich, ich muss ja Twitch deaktivieren. Habt ihr Battle? Nochmal! Ne, Alter. Waffeltrager, merci für den Zehner. Zehner ist zwei, du weißt es. Manu, merci dir, Glaser und Schildmaid sind am Start. Grüß an Glaser und an die Schildmaid. Slayer! Hab dort Bier, merci für den Drilling. Leute, chillen, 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 chillen. So, also, Vorsicht. Jeder, der mir auf Twitch hören, aber nicht sehen kann, haben wir heute ein bisschen weniger Leute. Geht's auf YouTube bitte. Irgendwas spackt mit dem Stream. Ich weiß es nicht. Es ist seit letzter Woche auf einmal so. Da hab ich was umgestellt, ich hab aber mittlerweile alles wieder zurückgestellt. Und es geht trotzdem nicht. Und ich muss mir einfach denken, weißt du was, Twitch, dann fick dich doch selber. Ganz ehrlich, solang's YouTube noch gibt, zumindest mir auf YouTube streamen, auf YouTube. Ich sehe sowieso, mal kurz angerissen. Am allerwichtigsten ist mir nächsten Mittwoch, was ist, wenn mein Kanal gelöscht wird? Kann passieren. Dann können wir nichts dagegen tun, dann ist das so. Aber wie geht's dann weiter? Dann machen wir halt ein, zwei Streams mehr in der Woche oder es gibt bloß noch Streams. Aber halt nur noch auf Twitch. Ja, darum schaut's einmal überhaupt nicht. Wenn ja jeder mal sich mit Twitch befasst, der nicht weiß, was Twitch ist. Twitch ist nichts anderes wie YouTube, bloß dass es nur um Streaming geht und nicht um Videos. Natürlich ist auch Twitch vom Upload-Filter betroffen, da unterhalten wir uns ausführlich am Mittwoch. Aber so ist mein Plan, wie es weitergeht. Aufhören tu ich nicht, aber dass dann nimmer so viel geht, ist auch klar. Ja, es gibt halt dann keine Videos mehr. Es gibt keine Videos, aus. Ich bin doch nicht behindert und sitz mich 20 Stunden an ein Video ani, damit der Upload-Filter dann sagt, nö. Oder wenn sie halt meine Videos löschen und bei drei gelöschten Videos, war's früher so, drei gelöschte Videos, drei Strikes, Kanal gelöscht. So, da werden wir uns aber ausführlich am Mittwoch drüber unterhalten, nicht heute. Voll mit, voll, voll! Lang nimmer gesehen, Alter. Habe die Ehre, welcome back. Sprachloser, merci für den Euro 24. So. Ja. Jetzt einmal, ich möchte auch keine Panik verbreiten. Ich hoffe immer noch, dass diese Upload-Filter-Scheiße genauso laufen wird wie mit der DSGVO. Alle flippen aus und der Spruch, es wird heißer gekocht, wie es gegessen wird, tritt ein. So, die Upload-Filter sind aktiv, aber es interessiert keinen. Es passiert einfach nix. Ja, es werden irgendwelche zukünftigen Videos vielleicht einmal gelöscht, bevor sie aufgeladen werden, aber so wirklich passieren tut nix. Ich hab halt einfach Angst um die Videos, die bereits online sind, und wenn da eine KI entscheidet so, schlecht, Strike, ja, dann bin ich gefickt. Brauchen wir nicht rundum schmatzen. Ja, dann, ich schau mir mit Sicherheit nicht 5000 Stunden Videos von mir an und entscheid dann so, ja, das kann fragwürdig sein, das nicht. Keine Ahnung. Die scheiß KI braucht bloß auf den bayerischen Defiliermarsch anspringen und schon sind wir gefickt. Dann war's es, weil in jedem Video das Ding vorkommt. Leute, chill! Dominik Bukowski! Scheißen, beißen, Baby, aufs Maul geben, bam, Alter, fix, Alter. Ja, super Satz. Merci für den Euro. Domi! Hey, da brauch ich nicht lesen. Just mercy, Alter. So. Also, ich erklär euch am Mittwoch wirklich von vor weg alles, was ich weiß. Warum hab ich die Bedenken, dass er gelöscht werden könnte? Wie es dann weitergeht, wenn, ich werd sogar noch ein Video dazu machen, weil lieber reagier ich 2, 3 Wochen vorher, anstatt dass dann einfach zu spät ist und keiner kennt sich aus. Und ich kann im Prinzip von null anfangen und versuche, meine Community, die sich dann in Luft auflöst, die letzten 5 Jahre Tausende von Stunden Arbeit in Luft auflösen und ich dann versuchen muss, meine Community irgendwie auf Twitch zu kriegen, was ich dann nimmer kann. Also kann ich wahrscheinlich schon irgendwie, wie, weiß ich aber nicht. Deswegen mach ich lieber vorher, wird's die Blättschmatz-Streams am Mittwoch geben. Nicht bloß den Mittwoch, sondern wahrscheinlich am nächsten und übernächsten. Wir werden dreimal dasselbe schmatzen, weil ganz ehrlich, bevor sie meinen verfickten Kanal löschen, mag ich's zumindest an jeden, den's interessiert, gesagt haben. Ich glaub, das ist ganz in Ordnung. Ja? So. Auf alle Fälle, sie haben's geschafft, der Upload-Filter kommt am 7. Juni. Die Schonfrist ist bis 1. August. Ab dann ist er scharf. Ja, also richtig scharf. Dann gibt's kein Rundrum mehr und dann, wir werden sehen. Herr Meininger! Merci. Ja. So, jetzt nochmal an alle, die auf Twitch sind. Da sind 40 Leute drin. Ich weiß nicht, was ihr derzeit, aber ihr könnt's mich nicht sehen. Ich weiß nicht warum. Geht's bitte auf YouTube. Dankeschön. Ich schalt Twitch jetzt offline und dann werden wir schon sehen, was passiert. Herr Black Shadow, falls noch gar keiner gesagt hat, Twitch geht wieder nicht. Hat schon jemand gesagt. Ich weiß, Twitch ist jetzt deaktiviert. Wer's nicht mitgekriegt hat, Pech. So, Leute, merci für den Euro. Bussi aufs Nussi. Herr Lacher, falls noch keiner gesagt hat, Twitch, nein, das war's gar nicht, du, der Black Shadow hat ganz was anderes geschrieben. Ich hab deine wichtigen Videos, dein Kanal ist gesaved. Ja, du kriegst erst dann ein Problem, wenn du es wieder auflädst. Nicht mit YouTube, sondern mit mir. So, Friends of Cezanne. Zurück, Kleiner. Heute wird Resident Evil. So schaut's aus. Fangen wir an. Starte das verdammte, Leute, chillen jetzt. Ruhe jetzt, Donation Sound aus. Schnaunzen. FMP Plus, der Birger, wie schaut's aus mit Visage? Weiß ich nicht, haben wir fertig mit Visage. Kommt ja, wenn im Visage noch irgendwas zum Spielen ist, kommt das im Oktober, im Horror-Oktober. Matthias, auf geht's in die nächste Runde, Hashtag ein ins Viech. Viech schreibt man mit V. Mit Fenster V. Bonsai! Was? Ich bin eine Weile dabei, aber das hat grad bloß die Hälfte angezeigt. Ich wollt sagen, nicht aufregen, auf der nächste Boss freuen. Das hilft uns nix, wenn wir uns bloß noch 2 Wochen aufregen. Es kann durchaus sein, dass am 7. Juni, wann ist das? Ja, heute in 2 Wochen. Heute in 2 Wochen. Well, we are fucked. Kann sein. Wo ist das Spiel schon wieder? Hallo? Ja, mag ich aber auch hoffen, wenigstens das geht, Alter. So, ich hab ehrlich gesagt keine Ahnung, wo wir stehen geblieben sind. Wir haben ja vergessen beim letzten Boss, Ruhe jetzt. Licht aus, Ton laut, Hosen aus, Zeitung unterlegen, jetzt wird Resident Evil gespielt. Ich hab das Gefühl, wir müssen entweder zum Heisenberg oder zu dem buckligen Gollum-Verschnitt da. Keine Ahnung. Wir werden sehen. Fortsetzen, den aktuellen Spieldaten laden, ja. Wir haben vergessen, den Drop vom letzten Boss zum Looten. Und dummerweise kann man nimmer zurück. Oh! Press F für weiter. Nice. So, jetzt Ruhe. Wo haben wir stehen geblieben? Wir müssen sowieso erst einmal die Lage ausdüfteln. Shift, den haben wir da her. Wir haben ja, die Rohrbomben haben wir ein paar, die brauchen wir für diese gepanzerten Zombies. Haben wir nicht eigentlich eine neue Schrotflinte gefunden? Haben wir nicht eigentlich eine neue Schrotflinte? Was ist denn das da? Erlesenes Wild. Ich scheiß auf der erlesenes Wild, ne? Bin mir nicht sicher. Herr Meininger, merci für den Euro. Bis dahin jeden Tag Mimis. Ja, also Mimis haben sich dann sowieso erledigt. Da brauchen wir aber nicht dran rumdiskutieren. So. Die Frage ist, wo müssen wir hin? Müssen wir da hin? So, Alter, was ist das? Weiß ich nimmer. Alter, was ist? Von da haben wir, glaub ich, gekommen, gell? Kann das sein, dass da die Dings drin war? Muss ich schnell schauen. Da muss ich schnell schauen. Da haben wir letztes Mal haben wir schon gegrübelt da, glaub ich, gell? Bin mir nicht sicher. Bin mir nicht sicher, Kinder. Bin mir nicht sicher. Erst einmal Pumpmaster, damit nichts passiert. Ich glaub, so weit haben wir noch gekommen. Haben wir so weit noch gekommen? Ich weiß es nimmer. Ich weiß es nimmer. Aber wieso kann ich das da nicht, wieso kann ich das nicht aufnehmen? Was ist denn jetzt wieder kaputt? Ey, müssen wir da mal in die Bude einschauen. Da müssen wir jetzt in die Bude einschauen. Ah, ja, das war's. Ja, ja, war mir schon klar. Ah, was? Mach da mal lieber zu. Ja, das haben wir letztes Mal schon gesehen. Das haben wir letztes Mal schon gesehen, ist schon gut. Ist schon gut. Eine ins Gesicht. Eine ins Gesicht. Sollen mer da vielleicht einmal a Rohrbomben außilegen? Sicherheitshalber. Tust du einmal a Rohrbomben außi. Da. Oh shit. Hoppala! Was soll ich sagen? Oh! Die Mine hätt mer außilegen. Oh, oh. Ich bin überfordert! Was wollen Sie? Kruzifix, Alter! Nochmal, nicht einmal, Alter. Geht schon wieder gut los. Ja, ja. Nochmal Rohrbomben. Hilft uns alles nix. Ausrüsten. Rohrbomben hingworfen. Hilft nicht. Da hab ich mich schon wieder selber in die Luft gesprengt. Das ist aber nicht so tragisch. Offensichtlich. Wer schmeißt denn da mit so an? Mir sterben nicht. Jetzt sag ich nicht oben, mir sterben nicht. Eine ins Gesicht. Magst sterben, ja. So. Mein Inventar ist voll. Deine Mutter ist voll! Ja, das hat schon wieder gut funktioniert. Inventar schließen, ja. Was? Nimm's halt dann, du Spacken! Na, das ist. Wieso muss ich das noch bestätigen, wenn ich's eh schon zusammenbau? Sag! So, jetzt halt. Was ist denn das eigentlich? Ist das a Schrotflinten oder ist das a Sturmgewehr? Das schaut irgendwie aus wie Sturmgewehr, ich weiß es auch nicht. Weiß ich nicht, was ich da davon halten soll. Das haben wir letztes Mal schon alles gemacht. Da hab ich allerdings zwei Rohrbomben verkackt, ich weiß es auch nicht. Wechselt mer gleich einmal, tu mer gleich einmal die alte Schrotflinten weg. Die müssen wir sowieso verkaufen. Und die alte Pistolen, die müssen wir auch verkaufen. Haben wir die im Ding? Ja. Kriegen wir schon. Kriegen wir schon. Nur die Ruhe. Nur die Ruhe. Wie ist unsere Gesundheit beieinander? Schaut auch gut aus. Zombies, ob da heraus was droppt? Nein, natürlich nicht. Aber da schauen wir hinter. Da schauen wir hinter. Da hätt mer's schön kiten können. Schau hin. Da hätt mer's schön kiten können, aber nein. Was haben wir da gefunden? Kugel. Ah. Ich weiß nimmer hundertprozentig. Ich weiß nimmer hundertprozentig. Ich weiß nimmer hundertprozentig. Wir haben so ein Ding einmal irgendwo gesehen, wo man so eine Kugel einstecken kann, aber ich weiß nimmer genau wo. Ist aber nicht so tragisch. Wenn mich nicht alles täuscht, kommt jetzt da ein Zombie raus. Wie dän mer den weg? Ja, mit der Pistole. Ja, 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 ja. Ja, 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 ja. Du bist ja total. Hat's denn schon den Grippe? Oh, der hat mir gar nicht lang umeinander. Du, der hat mir gar nicht lang umeinander. Nee. So, wo ist denn da gegangen? Ich weiß es eben nimmer. Waren wir da schon? Nein, da waren wir noch nicht. Oder? Was gibt's denn da? Ah, da kann man kurbeln. Da ist schon wieder einer drin, ich weiß doch, wie es ist. Was ist denn das wieder? Was ist denn das wieder? Mag ich nix wissen davon. Hashtag Map! Oh, übrigens. Es gibt 20 Prozent auf den Merch momentan, diese Woche. Falls das irgendjemanden. Da haben wir was! Foto eines seltsamen Vogels! Ich weiß nicht, was mir das hilft, aber das Foto müsste man vielleicht mal begutachten. Foto eines seltsamen Vogels. Foto eines seltsamen Vogels. Ein Foto eines himmelblauen Vogels, wo das wohl gemacht wurde. Ja, das ist mitten am Stadtplatz, Alter. Mitten dort, Alter. Mitten dort, Alter. Was soll ich mit dem Vogel? Ich weiß es nicht, Alter. Sergeant Bumsgewitter! Der kam unerwartet, Alter. Danke für deinen Fünfer. Flo S., Dankeschön für deine Mitgliedschaft. Kriegst die Tröte, pass auf. So. War vielleicht ein bissel laut. Entschuldigung, Mister Headphone User. Bayern-Spätzl, was? Wir lagern dem Birger seine Videos einfach ins Onion-Tor-Netzwerk, aka Dark Web, aus und umgehen so die scheiß Filter. Ja, bevor ich da herin irgendjemandem erklär, wie er einen Tor-Browser hernimmt, vorher bring ich mich lieber um. Wenn die Leute noch nicht einmal wissen, was der Upload-Filter ist. Ich weiß auch nicht alles, wie er funktioniert. Das ist ein, oh, Madalina-Kopf, da schau her. Haben wir da nicht die scheiß Puppen? Haben wir da nicht die scheiß Puppen irgendwo auch noch dazu? Oder hab ich ihm die schon verkauft? Verdammte Scheiße, Alter. Flakon, Beine. Warte mal. Haben wir nicht da irgend so eine scheiß Puppen gehabt? Ich weiß doch genau, was es ist. Schatzkarte. Scheißdreck. Ein Scheißdreck! Da irgendwas? Nö. Hallo? Ah, da war das Ding. Eine mit der Kugel. So, irgendwas hat ma da. Ja, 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 ja. Ich weiß schon, was ma da hat müssen. Da muss ma das so eibalancieren. Pass auf, so. Ich weiß zwar net, was das für ein. Nein, net, net. Ja. Nein. Langsam kugeln. Langsam kugeln. Langsam kugeln. Okay. Bissel kugeln. Bissel kugeln. Und kugeln, kugeln. Ah! Ah, das ist geil! Das war net, der konnte, ich versteh die Frage net. Das ist mit dem Controller wahrscheinlich 100 Mal einfacher wie mit der scheiß Tastatur. Achtung! Weiter kugeln. Weiter kugeln. Wo muss ich denn überhaupt hinkugeln? Da unten in dieses Loch ei. Okay. That's what she said. That's what she said! Oh, oh, oh. Da ist doch eh so ein bissel ein Rand. Ich kann doch gar net außifallen. Was ist denn das für ein Betrug? Betrug! Freude! Onyx-Schädel. Okay, kann der was? Hallo? Da wieder irgend so ein Huren herin, ich weiß net. Oh, was haben wir da gefunden? Ich weiß net. Oh, da gibt's so einen Haufen Sachen, Alter. Den haben wir den letztes Mal, haben wir den letztes Mal auch schon gefunden? Ich hab doch da letztes Mal da schon gespeichert. Was zur Hölle? Das haben wir doch letztes Mal schon gemacht. Ich lese nochmal vor. Mutter Miranda hat Donna adoptiert. Noch nie war ich so glücklich. Schon als Kind fürchtete meine Herrin die Begegnung mit anderen, wohl wegen der Narbe in ihrem Gesicht. Und nach dem Tod ihrer Eltern schloss sie sich ein und redete nur mit Angie, der Puppe, die ihr Vater für sie gefertigt hatte. Ich danke Mutter Miranda für ihre grenzenlose Güte. 27. November. By the way, Herr Gerwin, Dankeschön für dein Zwickel, Alter. Was? Jetzt bin ich taub. Warum? Bist aber auch noch nicht so lang dabei. 27. November. Donna scheint glücklich. Vielleicht bilde ich mir das nur ein, aber die Puppe Angie oder Angie, Angie, wirkt viel lebhafter als zuvor. Heute kam sie zu mir in den Garten und benutzte Angie, um mit mir zu reden. Es war eine wirklich angenehme Unterhaltung. Sie redete davon, ein Geschenk der Macht von Mutter zu erhalten. 29. November. Donna gab mir eine gelbe Blume mit der Bitte, sie im Garten einzupflanzen. Es mag an den Pollen gelegen haben, aber als ich sie vor Fräulein Claudias Grab in der Erde einbrachte, fühlte ich mich plötzlich benommen und meine tote Frau erschien mir wie im Traum. Als ich dies Donna gegenüber erwähnte, schien sie begeistert und lud mich in ihr Haus ein. Sie sagte, ich würde meine Familie wiedersehen. Ich weiß zwar nicht, was genau sie damit meinte, aber das war doch sehr nett von ihr. Ich hab keine Ahnung, was ich da grad gelesen hab. Speichern möcht ich. Ja, überschreiben wir das oben nicht. So, da sind wir nun. Außi aus dem Fenster. Grüß Gott beinand. Schauen wir mal. Da haben wir eigentlich alles, gell? Haben wir alles schon mal gemacht, gell? Glaub ich schon. Bin mir nicht sicher. Scheißegal. Scheißegal. Zurück zum Duke. An diese kreuzungsähnliche Stelle. Und dann geht's vermutlich. Map! Map, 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 Map. Da ist auch noch so eine goldene Kiste bei ihr. Sollte man vielleicht auch noch mal hinschauen. Nein, in einer goldenen Kiste soll guter Loot sein. Loot ist immer gut. Loot ist gut. Hashtag Loot ist gut. Looten und bluten. Ja, ja. Seh schon. Da, da, da. Was? Hau ab! Mag kein Mun verschwenden. Ja. Piss dich. Hau ab! Ja, wie? Hab was entdeckt. Kristallener Schädel, hab ich entdeckt. Aim is halt auch noch net so da. Herr Kreuzbart, Onix ist doch ein Pokémon. Von wie, dass du da einen Schädel findest? Stimmt, der Onix ist das ein Stein, ist das nicht das ausgewachsene Steinschlangen-Pokémon-Ding? Keine Ahnung. Ja, ich weiß auch nicht, wie oft dass ich da in deinen scheiß fotzengroßen Schädel schießen muss. Du Penner. Kruzifix, Mann. Da rennt Zombies, da mag ich nicht sein. Geh weg. Geh weg. Ich will raus. Ich will raus. Tschüss dann. Kost bloß Mun. Kost bloß Mun, mag ich nix wissen, Alter. Mag ich nix wissen davon. Was haben wir da? Kann man da looten? Hey, Dicker. Alter, jetzt hab ich gemeint, der raucht a Buppen. Ich weiß es aa net. Bahnspätzle! Wenn ma auf WhatsApp angeschrieben wird, ob ma die Spend grad gemacht hat und sich denkt, ja, kenn doch da keinen anderen mit dem Game. Merci, Alter. Grüß an dei WhatsApp-Begegnung. So, jetzt schauen wir mal, was der Dicke kann. Dei Mam kommt mir bekannt vor. Großer Kristall. Verkaufen. Vivanit. Ich bin mir nicht sicher, ich weiß immer noch nicht, ob man mit dem, der Kleine, der schaut so massiv aus, als kann man irgendwo einsetzen, der komische Vivanit. Ich bin mir nicht sicher, soll ich den verkaufen, was sagt ihr? Ich bin unschlüssig. Ab in den Chat. Bis dahin wähl ich den Rest aus. Kristallene Schädel, 900, kostet eh nix. Halskette mit zwei Fassungen. Da gehört auch irgendwas rein. Irgend so ein goldenes Ding und oben in die, wie nennt man das da? Keine Ahnung, was weiß ich denn? Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich tät ihn verkaufen. Ich bin für Verkaufen. Ihr? Ich weiß es nicht. Ich bin für Verkaufen. Ja, ich verkauf ihn. Ich sag's euch, was ist. Da, Madalenas Körper. Warte, was da ist? Eh Körper und Kopf. Jetzt nehmen wir mal das da, verkaufen wir mal den Scheiß da. Gehen wir mal noch mehr raus da. Ich hab doch gewusst, dass wir mir Ein gutes Geschäft. Das muss ich schon sagen. Ein gutes Geschäft. So, wir haben ja irgendwo, haben wir den komischen Puppenkopf. Wo ist denn das jetzt? Ach, unter Schätze. Da ist drin. Stimmt, das ist ja unterteilt in Objekte und Schätze. Hab ich nicht, da hab ich jetzt nicht drin. Kombinieren! Ja. Ja, Pupperl. Also Pupperl, so ist da unten auslos. Nein. So, Teddy. Der Duke wird ihn schon kaufen. Gute Beschreibung. Teddy, ein leicht verschmutzter Teddybär. Ja, der Duke wird ihn schon kaufen. Stein aus, was? Stein aus einer Halskette. Den haben wir aus der Halskette rausgerissen. Aber das Ding da, da findet man garantiert noch irgendwas. Keine Ahnung. Keine Ahnung. Du willst dich nur umsehen, tu dir keinen Zwang an. Ja, ich möcht halt gern einen Bauchplatscher in dein Bauchnabel machen. So, jetzt schauen wir mal, Halskette mit zwei Fassungen, die behalten wir uns einmal noch. Da einen Teddy verkauft man. Stein aus einer Halskette, verkauf ich, ja. Holzziege. Ja, verkauf den Schund. Fräulein, für da hätt ich normal nur 6000 gekriegt, kombiniert kriegst 20. Rentiert sich schon. Der Onyx-Schädel. 15, schau dir das an, Alter. Erlesenes Wild, das behalten wir uns noch, da kann man Sachen freischalten. Dietrich, Pistolenmohn, Flintenmohn, ja genau, verkauf den ganzen schon. Davon willst du dich trennen? Nein, nein, ich kaufe es dir gerne ab. Ja, nimm den schon. Ich habe neue Waren für dich besorgt. Neue Waren? Dei Mam is a Ware, Alter. So, Phase 1. Erstmal einen größeren Inventarplatz. Kaufen, Alter! Kaufen! Ja, genau, was haben wir denn da? Was ist das? Verbesserter Griff für M1911. Spezialzubehör für eine Pistole. Das ist unser bessere Pistolen. Vermindert den Rückschuss. Bitte, was haben wir da? Verbesserter Kolben. Spezialzubehör für eine Flinte. Vermindert den Rückstoß beträchtlich. Das braucht Rückstoß, Alter. Ich brauch keinen, wer braucht Recoil Reduction, Alter? Kein Mensch braucht Recoil Reduction. Weißt du, was ich brauch? Ich brauch mal was, ich brauch mal Heilung. Kennst Heilung? Minen, Rohrbomben herstellen, können wir eigentlich auch mal kaufen. Minen interessieren mich nicht so. Oh, jetzt kann man bei ihm schon Sprengmunition kaufen. Das ist natürlich schon ein netter Hinweis drauf, dass wir eigentlich schon Zugriff auf den Granatwerfer hätten. Aber ja. So, schauen wir mal. Unser Pistolen, das ist die allerniedrigste Pistolen. Wenn, dann bauen wir die aus. Kann man die noch nicht weiter ausbauen, das ist aber schon lame. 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 Aber die neue Pumpgun. Ja, da bauen wir auf alle Fälle mal die Feuerkraft aus. Und machen wir das da. Moment bitte. Das schaut sich doch gut an. Scharfschützengewehr. Ich hab das Gefühl, also weißt du, was mir noch so ein bisschen abgeht im Waffenrepertoire, da bin ich mir ziemlich sicher, dass sowas noch kommt, Sturmgewehr. Also eine automatische, irgendwie, keine Ahnung, MP oder halt ein Sturmgewehr, je nachdem. Bin mir sicher. Mehr Schaden, mehr gut, das passt schon. Also, Pistolen voll ausgebaut. Die macht 170 standardmäßig und die macht 840. Wie viel macht denn die? 640. Alter, die neue ist viel stärker. Die ist ja viel stärker. Ja, den Rest behalten wir uns. Rest, würd ich sagen, behalten wir uns. Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Pilaf mit Geflügel und Wild. Der beim Blocken erlittene Schaden sinkt. Das braucht keine Sau nicht, Alter. Wild, Wild, Wild. Kann ich nicht das erlesene Wild schon mal irgendwo abgeben, damit ich Inventarplatz krieg? Offensichtlich braucht man das eh bloß da. Das heißt, gib ihm. Gib ihm. Ja, passt. Stecken mer dabei schon mal do ein. Das sind so Rezepte für alle, die, ich kann bei dem Typen, da kann man so Viecher umbringen und so und dann findest du so erlesenes Wild oder Fisch oder was auch immer. Und diese Rezepte kannst du ihm irgendwie geben und wenn das dann voll ist, dann kriegst du halt da unten so einen extra Bonus, wie zum Beispiel der beim Blocken erlittene Schaden sinkt beträchtlich. Ja, kann man machen, muss man nicht. Du hast ein Auge für Qualität. Danke. Ja, und du hast ein Auge für Happy Meals. Tschüss dann. Was haben wir da? Speichern wir bei ihm nochmal schnell. Schadt nicht. Und dann können wir in dieses Konstrukt, wenn ich mich richtig erinnert, etwas reinstecken. Nicht das, was ihr meint, sondern, wo ist denn das Ding da jetzt? Flakon, ja, einen Flakon mit den Beinen meiner Tochter. Der Rotkopf-Steff meint, verkauf die alten Waffen, die brauchst nie wieder. Das hab ich mir vorher auch schon gedacht. Weil ganz ehrlich, die alte scheiß Schrotflinten brauchen wir nie wieder, die alte Pistolen brauchen wir nie wieder. Da hat er nicht ganz unrecht. Freilich verkauft mer's. Verkauft mer! Ah, weg! Ja, ja. Ja, ja, dicker Mann. Komm. Jetzt muss ich bloß schauen, dass ich nicht die falsche verkauf. D'Lemmy können mer verkaufen, jawohl. Und dann ist das die alte Schrotflinten, die können mer auch verkaufen. Hau weg den schon! Brauchst du es nicht mehr? Dann upgraden mer aber gleich nochmal was. Schrotflinten, Nachladegeschwindigkeit. Magazingröße. Eher Magazin, eher beides. Weißt du was, leisten wir uns beides. Die Schrotflinten ist gut. Der gute Schrotflinten. Moment, jawohl. Bitte. Und noch einmal das da. Ist das akzeptabel? Ich dazu so mal. Leon Kubala! Brudi, 15 Euro sind zu viel und du weißt es. Bussi aufs Nussi. Servus, komm zwar aus Bayern, aber mein Dialekt ist furchtbar. Deswegen auf Hochdeutsch. Nimm diese Almosen. Grüße aus Neumarkt in der Oberpfalz. Leon, niemand braucht sich seines schlechten bayerischen Dialekts zu schämen. Bussi aufs Nussi, 15 Euro sind zu viel. Merci dir. Du hast einen Schlüssel für das Gegenspielerhaus bekommen. Niki Nikolinov. Herzlichen Dank für den Hinweis. Schönen Tag. Schönen Tag. Da müssen wir jetzt einmal schnell durchgehen, weil was wir jetzt da genau gekriegt haben, hab ich nicht ganz gecheckt. Schlüssel des Geigenbauers. Weiß man, wo man. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Ich weiß es nicht. Aber normal müssen wir doch mit dem jetzt weiterkommen, oder? Normal. Haben wir noch nicht, sieht aus, als könnte man hier das einsetzen. Ja, das haben wir schon rausgefunden. Die Frage ist jetzt halt, wo wir jetzt halt hinkommen. Und weißt du, was ich mir auch grad noch denk? Da haben wir was kurbeln können und das tun wir jetzt einmal schnell. Das tun wir jetzt einmal schnell. Ja? Gib das Wild noch ab. Hab ich schon, Wölfchen. Danke für den Hinweis, aber das habe ich bereits erledigt. Da, mein innerer Monk muss jetzt da kurz einmal für. Ah, ja, mein innerer Monk kriegt grad einen kompletten Schlaganfall, ich kann die drei Waffen nicht nebeneinander tun. Krieg ich einen Vogel. Krieg ich einen Vogel. Dann nehmen wir die da oben. Wir haben noch eine Mine. Ja, mein innerer Monk muss kurz aufräumen. Ich weiß nicht wozu. Scheißegal wozu. Aber ich muss es tun. So. So, jetzt gehen wir doch nochmal schnell zurück. Man kann da, glaub ich, die Brücke runterkurbeln und ich möcht natürlich sehen, was da los ist. Hallo? Hallo? Da haben wir schon einige erschossen, das weiß ich noch. Ich weiß aber nicht, ob die Gegner nochmal. Schwammerl Kidi! Merci für den Fünfer, ich verreck noch mit dir. Warum denn überhaupt nichts da? Was ist das da hinten für ein Scheiß? Da lädt er schon wieder! Mein Gott, alles ist broken. Wir brauchen alles neu. Streamlabs ist für den Arsch. Alles ist für den Arsch. So, kann man jetzt da mal reinkurbeln ins Viech? Tu mal her. Kann man da jetzt reinkurbeln ins Viech? Da, kurbeln. Das kann hier nicht verwendet werden. Ja, wie ist das wieder extra Kurbel? Was ist jetzt das da rechts die ganze Zeit? Mei, ich flipp aus mit dieser Scheiße! Was tut das da? Wo kommt's her? Was soll das werden? Ja, weggedruckt. Scheißklump, Angesorchts. Ich flipp aus, nix geht, alles ist kaputt. Der Mac schreibt, kannst noch nicht kurbeln. Ja, hab's mir fast gedacht, dass man da extra Kurbel braucht. Die Frage ist bloß, warum? Naja, da gibt's da wahrscheinlich wieder Special Loot. Aber gut. Dann zurück. Zurück, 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 zurück. Und jetzt müssen halt eigentlich die anderen Seiten aufgehen, oder? Bin mir bloß nicht hundertprozentig sicher, was sich da jetzt genau geändert hat eigentlich. Also da haben wir aufgehen, normalerweise müsste jetzt eigentlich da aufgehen, nehme ich an. Wo geht's da hin? Da brauchen wir so einen Doppelschlüssel. Da geht's unten in das Haus, aber da waren wir doch schon. Kantecker, servus, Birkbert! Wieso geht's da nicht weiter? Jetzt passt der Schlüssel. Servus, Birkbert! Donation! So, ja. Merci dir. So, Ruhig jetzt, merci, Herr Kantecker, für dein Zwickel. Dummsuff Sepp, merci für den Fünfer. Habe dritt, jetzt übernehmen mir Neimarker die Donations. Ihr gottverdammten Irren. Leit, ruhig jetzt, mir haben in einem neuen Gebiet. Speichert ma noch schnell, damit ma die Scheiße nicht 100 Mal machen müssen. Ich möcht übrigens wohlgemerkt anmerken, deutsche Sprache, beste Sprache, Brudi. Mir haben noch kein einziges Mal gestorben, auch wenn's vorher grad einmal schon wieder knapp geworden war. So, servus, grüß Gott, ich bin jetzt auch da. Wetten, dass da wieder der Werwolf-Sepp umeinander springt und was weiß ich was, sollt ma mal die Dächer abschauen. Nein, die hocken gern am Dach um, die Arschlöcher. Okay. Leck mir am Arsch, bin jetzt der König. Ja, is gut, frisst mich der jetzt, oder was? Okay, da geh ich rein. Da is offensichtlich gut da drin. Phase 1. Erstmal Sachen untersuchen. Ich bin schwer verletzt. Lange halte ich nicht mehr durch. Ich höre ihn draußen auf und ab gehen. Oh Gott, das war komisch, weil der hat ein bissel seltsam ausgeschaut, muss ich sagen. Er hat nicht mal gezuckt, als ich auf ihn geschossen hab. Toll! Und jetzt spielt er mit mir. Das ist kein normaler Wolf. Toll! Aber ich verkrieche mich nicht wie ein feiger Hund. Säge, du hockst in der Hütte herin, du Trottel. Wenn ich es zur alten Wassermühle schaffe, kann ich ihn stoppen. Ich kann dich beschützen. Es ist ja nicht weit. Verdammt, mir ist so kalt. Ich kann meine Beine nicht bewegen. Es tut mir leid, Luisa. Bitte vergib mir. Ah, well, okay. Nico, merci für deine 5,50. Jawohl, habe dritt aus Neimark. Merci dir. Merci für deinen Fünfer, Alter. Merci für deine 5,50. Mein Marker, as always, merci dir. Nein Marker am Start. Hört jetzt auf, Kruzifix. So, da is auf alle Fälle, liegen da die Pferdl drin. So viel wissen wir schon mal. Da hinten gibt's en Gickerl. Da gibt's en Gickerl, ich hab's genau gesehen. Geflügel. So, soll das heißen, wenn ich jetzt da rausgehe, kommt der Wolf und frisst mich, oder sehe ich das falsch? Hallo? Okay, ich hab schon verstanden. Ja, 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 ich hab schon verstanden. Hau ab! Hau ab! Ich seh ihn aber halt nicht einmal. Wo denn? Kann ich mich schleichen? Ich weiß schon, da geht er Treppen auf. Da unten is er. Und genau gesehen muss ich mich jetzt da vorbeischleichen. Ist das der verdammte Ernst, oder was? Muss ich da um, oder? Also ich hab keine Ahnung, wo ich hin muss. Da waren wir ja indirekt schon. Wir müssen halt wahrscheinlich durch das Gebiet da herunten durch. Aber jetzt holen wir uns erst einmal den 4000 km/h Gickerl. Aber bevor wir das tun, also ich bin mir nicht sicher, ob man schleichen kann. Das werden wir rausfinden. Ja? Kann ich jetzt erst mit Leiter da rauf. Und dann schauen wir mal. Kann der wahrscheinlich da raufspringen. Was is denn eigentlich für ein fotzengrober Hurensohn? Sag! Schau doch nur, wie fotzengrob das er is. Soll das darstellen? Geh heim! Geh heim dann! Was tun wir mit dem? Ich weiß es nicht. Springt der rauf, oder was tut er denn? Ah, schau, was wir erspäht haben, da is ein Loch. Was tut denn der jetzt? Kommt der jetzt da rauf, oder was tut er denn? Ich weiß nicht, was ich. Kreuzbot, buh! Schnauze! Ja gut, also da herum wird's nicht recht viel geben, fürcht ich. Darum gehen wir jetzt wieder runter. Und dann gehen wir aus dem Fenster hinten raus. Der Mac schreibt, ich soll zum Schatz gehen. Ich meine, ich hör ihn extrem laut, aber ich weiß nicht, wo er ist. Jetzt gehen wir mal dahinter. Gegenüber war ein Loch im Haus. Ich müsst halt noch sehen, wo er ist, aber ich seh ihn halt nicht einmal. Anhören tut er sich, als wär er da 1 Meter unten. Kommt er in das Loch rein? Ich weiß es auch nicht. Ich seh ihn nicht. Ich probier's jetzt einfach. Gut. Da is mei Wiederhören. Do gefallt's mir. Do bleiben mer. Do bleiben mer. Bleiben mer, do schaut's gut aus. Wenn's do net gut ausschaut, Alter, dann weiß ich's aa net, wenn's do net gut ausschaut. Do net gut ausschaut. Aber das hab ich aber schon öfter gemeint. Oh. Oh, hier ein Kickerl. Hier ist ein Kickerl. Kuckuck! Kuckuck! Wahrscheinlich, wenn ich schieß, kommt der scheiß Wolf so und tut mich weg. Dann muss ich abstehen. Dann muss ich abstehen. Do ist mit Sicherheit Pumpgun aus, wenn nicht das. So. Let me have a look. Oh, was haben wir da? Ja, Kraut. Wie schaut's aus mit Heilung? Haben wir eigentlich Heilung? Kann man nicht brauen? Ja, die ist wichtig. Die ist wirklich wichtig, kann man brauen. Schrotflintenmun. Können wir sicher nicht bauen? Ich glaub schon aa, gell? Sollt man mal sicherheitshalber bauen. Und so e Rohrbomben? Ah, ich weiß es aa net. Oder Pistolen. Ja, machen wir nochmal Pistolenschuss und e Rohrbomben. Ja, und noch e Rohrbomben. Und noch e Rohrbomben. So! Ich brauch davonschleichen. Keine Ahnung, wo wir hin müssen. Keine Ahnung, wo wir hin müssen. Chill. Oh, in dem Haus gibt's noch was. Auslooten dän mer's schon. Vor allem, das ist nicht nett, das gefällt mir gar nicht. Hashtag Rohrbomben, Alter. Oh, Pistolenmun gefunden, das ist gut. Gibt's sonst noch was? Nö, alles gelootet. Alles gelootet, Kinder. Oh, da ist er. Hä? Der hat e Hosen an! Einen im Popo! Nein, nicht schießen, nicht, Birger, nicht. Nicht. Ich muss ja nicht rausfinden, wo ich hin muss. Da rein, hä? Also um, also da schaut's mir nicht an, als tät man da ums Eck rundum kommen, keine Ahnung. In das Gebäude gegenüber müssen wir auch nicht mehr. Wir müssen eigentlich gradaus und da über die Brück um. Und dann vielleicht einmal in das oder das Gebäude und da kann er uns vielleicht nichts tun. Ich hab keine Ahnung. Aber wie zur Hölle soll man da rundum kommen, wenn er mitten da ist? Warte mal. Da hinter dem Zaun muss es eigentlich, da vorn geht's links weiter. Ich hab keine Ahnung. Der soll sich verpissen da! Hau ab dann! Jetzt geht er halt da hin, wo ich hin muss. Wir sind da vorbeigekommen. Sprengen in die Luft. Sollen wir mal eine Rohrbombe ins Gesicht werfen? Ich weiß es auch nicht. Ich glaub, dass das Verschwendung ist. Johannes! Birger, das ist ein Sepp! Was ist ein Zepp-Zerapfi? Ja, ich glaub. Ja, dazu müsste der aber lila sein. Sag mal, geht der da die ganze Zeit? Geht der da die ganze... Oh, oh. Ah! Der kommt da hoffentlich nicht rein. Wo wirft denn der mir die Rohrbomben hin, du Mongo? Sag mal! Wirft der die einfach am Boden ab, was soll denn das sein? So, was ist denn das für eine dumme... Der ist richtig wütend, Alter. Wo wirft denn der die Rohrbomben hier einfach am Boden ab, ey? Was ist das? Hört der auch jemals wieder auf, oder? Was tut denn da so? Ich mein, wir haben ja gelesen, dass wir nicht erschießen können, okay? Die Frage is jetzt, kummt der jetzt durch des Loch do eina? Ich weiß halt aa net, was ma do sollen. Was, do is er. Der passt do schun eina, do brauche ma net rundum diskutieren. Was tut er denn jetzt? Oh Gott, der hat sich aufgefangen. Wie komm ich do wieder weg? Okay, jetzt is Musik. Alter. Also des war jetzt schun e bissel broken, oder? Des, glaub ich, gheert net so. Des, glaub ich, gheert net so. Jetzt hör ich ihn nimmer. Ich hör ihn halt aa nimmer. Des müsse ma jetzt riskieren, ich lauf jetzt do einfach durch. Und keine Ahnung, gehn ma mol do hinten drin. Vielleicht kenne ma do an ihm vorbei, ich seh ihn net. Oh shit. Oh shit. Slayer, merci für den Euro, Zirngiebel, merci für den Euro, ich kann jetzt grad überhaupt net aufpassen, Alter. Oh, fuck. Ich kann halt aa den Weg net gscheit erkennen, sag ich dir aa ganz ehrlich. Ja, do umi muss ich halt. Der soll sich halt do verpissen, was. Oh shit, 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 shit. Alter! Ich hab Angst. Wir haben immer noch grün. Ich war do so, Leute, jetzt hört's mit den nächsten, wir können aufpassen! What the fuck is happening, blood? Wie hab ich den jetzt do aber aa gsehn? Ich hab net, also, das is das Einfache, wenn ich ihn net seh, warum sieht er mich, Spielchen? Versteh ich nicht. Versteh ich nicht. Do is auf alle Fälle was gelb. Kann ich do jetzt mal irgendwie, kann ich do ausseh? Kann ich do ausseh? Kann ich do ausseh? Okay. Das hilft mir jetzt net weiter, Leute. Mir sterben net. Ja, eben, Raffi, do brauchst du mich net aa wieder, mir sterben net. Ich muss bloß wissen, weißt, was ich jetzt wissen müsst, wie mir do ins Gebäude einekommen? Weil dann renn ich einfach um und versteck mich wieder im Gebäude drin. Wo is der Huren? Wo is er? Wo is er? Hey! Oh, du, das is jetzt da, war do gegenüber vom. Oh, lass mich mal. Oder vielleicht da hinter mir? Ich hab doch keine Ahnung! Wo is er? Oh, do is er! Ja, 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 ja. Hab dich schon gsehn, hab dich schon gsehn. Psch, psch, psch. Okay, is wieder weg. Ah, so triggert man offensichtlich, dass er wieder geht und die Musik wieder Ruhe is. So, probieren wir's einfach. Do müssen mer eigentlich hin, gell? Umme, links. Ja, schauen mer mal. Ah, was? Ich hab mich, oh, ey, du, ein Schritt da raus, ich bin sofort gefickt. Was is mit denen? Was is denn mit denen? Oh, Herr Babisch, is gar keine so dumme Idee. Warte mal. Let me try something. Oh. Nein, im Popo! Nein! Dem legen mer jetzt e Mine vor die Füß. Ja, ich versteck mich jetzt da. Komm, jetzt geh weg mit dir, weg mit dir und dann trigger ich den nochmal. Ich check halt nicht so ganz, wann ich den trigger. Was will er denn? Ich leg ihm jetzt da e Mine vor die Haustür, dann wird er schon draufgehen. Komm. Wolfi! Die Mine is ja sehr unauffällig, weil die macht da fast nicht piep, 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 piep. Ja! Stirb! Interessiert ihn nicht recht. Interessiert ihn nicht recht, hab ich schon gesehen. Ich weiß jetzt nicht so recht, was wir da jetzt tun sollen. Sollen wir einfach mal laufen? Andi, merci für den Euro. Warum hast du so ein großes Mai? Großmutter. So. Sollen wir einfach mal laufen? Ich hab keine Ahnung. Nochmal e Rohrbombe ins Gesicht. Ihr sagt, das Viech lasst sich erschießen. Ich sag's euch. Ja, ich hab euch schon gelesen mit dem Schatz. Der Weg zum Schatz ist aber weit. Das Viech ist schnell und groß. Ich hab keine Rohrbomben mehr. Das, wenn jetzt da mal ganz woanders hingehen tät. Verstehst? Ja, ich seh aber sein Popo, seh ich. Sein Popo seh ich. Jetzt, wenn er da mal weggeht, dann renn ich um links. Links und entweder in die Bude rein. So, jetzt pass auf. Psst. Psst. Da geht's gar nicht durch. Da geht's gar nicht durch. Okay, das ist ja schon mal ein Fortschritt da. Schon mal Fortschritt Nummer 1. Die Frage ist, wo geht's weiter? Da geht's nicht weiter. Doch, da geht's weiter. Da weiter, nein. Kruzifix! Kruzifix! Was ist das für ein Scheißdreck? Wo geht's da weiter? Da muss man doch durchkommen, ich seh's doch! Ich seh's doch, dass man da durchkommen muss! Ach, da ist das der Gang, wo er entlang gegangen ist. Das hilft mir überhaupt nix! Lauf! Lauf! Lauf, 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 lauf! Was war das für ein Schlüssel? Ich hab's nicht gesehen. Ja. Ja, ja. Sehr gut. Sehr gut. Wo sind wir jetzt? Oh! War das? Jetzt, das ist ja Bingo! So! Mister Wolf, Motherfucker! Wie schauen wir aus? Also, wie schauen wir jetzt da aus eigentlich? Oh, jetzt ist er nicht mehr da, oder was? Kann man ihn töten? Kann man ihn töten? Was ist denn eigentlich das für eine komische kleine Kotze da? Hey, Wolfi! Bang, bang to your face, bitch! Ich weiß gar nicht, wie weit dass der schießt, das werden wir gleich rausfinden. Lass heimgeh, du Spast! So, wehe, du hast kein Loot dabei gehabt, dann hau ich dir noch in den Arsch. Was haben wir da? This is some fancy shizzle, my dizzle bizzle. Nice. Very nice. Ja, Pro Gamer, bitch. Very nice. Und weißt, was mir da richtig gut gefällt? Ich glaub, der Granatwerfer schaut genauso aus wie der in Resident Evil 2. In Resident Evil 1 hat er noch so eine Trommel gehabt, der Granatwerfer, mit Säuremunition, Brandmunition und so. Very, very nice. Aber irgendwas muss da drinnen noch geben, steht da. Irgendwas muss da noch geben. Da muss noch irgendwas sein. Aber was? Da ist der Koffer. Koffer, der hilft mir nicht weiter, Alter. Koffer hilft mir nicht weiter im Leben. Der hilft mir nicht weiter im Leben. Gibt's da was? Hallo? Irgendwas muss da noch geben. Tja, erst einmal Rest in Peace, Mister Werwolf Sepp. Oh, ein Kickerl müsst ma auch noch holen. Wo war der Kickerl? Kickerl! Wo ist der Kickerl? Da ist der Kickerl. Ich weiß genau, wo der Kickerl ist. Da ist der Kickerl, aber da müssen wir so rundum gehen, oder? Nein, da hinten der Kickerl. Der Kickerl ist ganz woanders. Jetzt müssen wir nochmal schauen. Ah, Brudi, da müssen wir nochmal schauen. Du, das hilft uns alles nichts. Lass mal die Sicherheitspumpgun raus. Wehe, das Mistviech kommt nochmal, ich schwör's dir. Ich hau euch alle einen nackerten Arsch. Den nackten. Schmidi! Boah, leck, das war der Schweine... Ja. Das war wirklich der Schweinebärmann. Ja. Hashtag Schweinebärmann. So, wir kommen jetzt zum Kickerl da hinten. Das darf mich jetzt schon interessieren. Da müssen wir irgendwie ins Eck hinten aber was möcht denn da? Muss man da unten durchs Holz, durch die Bude graben oder was? Nein, auch nicht. Wie kommt man da hinten? Ich weiß es nicht. Press F für den Schweinebärmann. Leute, nebenbei, Andi, Rotkopf-Steff, Bayern-Sandler, der alte Jäger, Slayer, Zirngibi, Anti-Birger, merci für eure Donations. Ich hab grad nicht aufpassen können, ich war leicht abgelenkt. Entschuldigung. Ich war leicht beschäftigt mit irgendeinem asozialen Drecksviech. Da draußen lauft der Kickerl umeinander, ich seh's doch, ich hör ihn doch, da ist er! Der 4000 km/h Kickerl! Wie kommen wir da hin? Wie kommt man da hin? Mechanische Tür. Kann man die von da aufschießen vielleicht, hä? Mechanische Tür? Was für mechanische Tür? Müssen wir nochmal ums Haus rundum. Nein, dann müssen wir nochmal ums Haus rundum. Das Mistviech, Alter, bist du besoffen? Ich weiß nicht. Also ich hab heut noch nicht so viel einglittert. Ich hab heut noch nicht so viel einglittert, dass ich sagen kann, na da, schau hier. Schau hier, da gibt's gar noch Loot, Alter. Loot, Loot. Pistolenmun, wie viel Pistolenmun haben wir jetzt eigentlich? Oh ja, schon ein bisschen. Schon ein bisschen. Ah, das ist wieder so eine komische Kurbel, gell? Da wird die nicht gehen. Das ist wieder die große Kurbel. Gibt's wahrscheinlich eine große Kurbel und eine kleine Kurbel. Ja, Kickerl Sepp, da hast du nochmal Glück gehabt. Aber da hinten geht's auch auf, schau hin. Komm mal hinten irgendwie, was ist das wieder für ein Blödsinn? Keine Ahnung. Wer war das? FM Plus, danke für den Euro. Boom, boom, to your face. Brr. Merci für den Euro, dankeschön. So, gut, dann hilft's alles nichts. Aber was gibt's in der Schatzkammer noch? Weiß ich nicht. Weiß ich nicht, weiß ich nicht. Schauen wir da noch hinten. Vielleicht gibt's eben da noch was. Was ist denn da? Irgendeine schleimige Substanz. Sieht nicht sehr, was? Nachhaltig aus. Was hab ich jetzt gelesen? Sieht nicht sehr, was? Das Wissen ist auch so schnell weg. Ich kann nicht so schnell lesen. Ich bin behindert. Entschuldigung. Austrian! Lieblingsnachbar, Servus Birger. Lieblingsnachbarn zurück. Servus, Patriot. Merci dir. Naja, gut. Da im Schüssel was drin? Nein. Naja, dann wird's nicht helfen, Kinder. Dann wird's nicht helfen, da werden wir nichts mehr finden. Ich find zumindest nichts Brauchbares. Sag ich euch so, wie's ist. Vielleicht da noch hinten. Ah, Schissel, da haben wir grad gekommen. Falsche Richtung, Verzeihung. Verzeihung! Stabil ist da unten gestanden? Okay. Auch nicht so wichtig. Wo geht's denn da auf? Da, mein ich, sind wir hergekommen. Hilft uns auch nicht weiter. Da wären wir einfach gleich links reingelaufen, wär viel einfacher gewesen. Mich tät interessieren, was da drinnen noch zum Looten gibt. Irgendwie hab ich das Gefühl, da blitzt wieder irgendwo was auf. Na, schauen wir mal da. Vielleicht kann man nur von da so. Ne? Keine Ahnung. Ein Dietrich. Da ist doch grad irgendwo Dietrich gestanden. Da ist doch grad irgendwo Dietrich gestanden. Hab ich den jetzt einfach so eingesammelt? Da ist doch jetzt grad irgendwo Dietrich gestanden. Bin ich blind oder was? Bin ich schon wieder total blind? Sagt es, wie's ist. Sagt es, wie's ist. Da ist irgendwas von Dietrich gestanden. Warte mal. Ihr sagt, der Schleim ist nicht stabil, da muss man mit dem Messer reinhauen. Sterben, wenn ich tue. Mag ich eich nimmer. Falls ihr eich wundert, warum ich da grad ums Eck rundum lauf, weil ich wissen wollt, ob da vielleicht noch e Kisten versteckt ist. Au. Pfeffersepp! Warum, Mann? Hopp, tritt! Hab ich's einmal wieder geschafft, dass ich en Stream einschalt. Wie geht's uns denn heut? Aber ich bin schon wieder nervlich am Ende, Alter. Alter, vielen herzlichen Dank, du weißt das. Sag nimmer mehr aus 25 Euro sind zu viel. Kann man da auch drüber hauen? Ja, mal ein bissel reindreschen, warte mal. Na. Schauen wir mal. Eigentlich müssen wir mich nicht eigentlich da aufe? Irgendwo? So? Ah. Dann müssen wir weiter in den Süden. Hilft's nicht. Ah, außer mit der Sicherheitspumpgun! Bussi aufs Nussi, Herr Pfeffer, Dankeschön! Bussi Nussi, yay! So, die haben wir schon mal sicherheitshalber zielen, weil wenn ich das wieder. Ja, weißt was? Wie viel Brandmun haben wir eigentlich? Wo ist denn eigentlich Munition für das Ding? Drei. Drei Brandmunition und im Magazin ist eins. Ja, heben wir's einmal für den Boss auf. Ich glaub, der Boss. Ja, Boss. Okay, eine Windmühle. Alles klar. Beinsperzel! Das war nicht der Schweinewehrmann, sondern der sexuelle Belästigungspanda. Ja. Schweine! Von der anderen Seite. Schweine! Da ist Schwein! Ich hab Schweine gesehen! Schweine! Schweine! Da muss ich den Schleim wegrotzen. Das ist auf alle Fälle schon mal, ja, ich hab das dumpfe Gefühl, der nächste Boss hat was mit diesem Schleim zu tun. So, jetzt da hochklettern. Ja, kriegen wir hin. Kriegen wir hin. Beinsperzel, merci für den Euro. Dankeschön. So, irgendwie hab ich das dumpfe Gefühl, dass da jetzt gleich schlimme Sachen passieren. Jetzt werden wir erstmal ihm da ein Ende machen. Was? Press F. Nein, sag's nicht. Wild. Wildes Wild. Schaut euch so, das schaut euch so, oh, was haben wir da? Was steht da? Laboratory. Das Labor! Wir sind im Labor. So, ist da wieder irgend so ein Assi drin oder so? Nö. Da kann man speichern. Das ist neu. Wunderschön. Speichern, Dankeschön. Oh na, nicht, na, nicht ins Loch obi. Ich mag nicht ins Loch obi. Da gibt's mit Sicherheit wieder irgendwo was zum Looten. Ich weiß ganz genau, wie's ist. Sind nicht so gaudi, diese Löcher da überall. Irgendwo gibt's einen Loot. Ich weiß, wie es ist. Da ist was schön. Foto eines seltenen Tiers. Schweini. Austrian Patriot! Der Schleim schreit nach Flammenwerfer. Bäh! Ja, hab ich mir schon gedacht. Also ich glaub auch schwer, dass da, mit Sicherheit hat der nächste Boss was damit zu tun. Jetzt müssen wir aber erst einmal in das dreckige Loch da obi. Dreckige, dreckige, dreckige Scheißloch obi. Nehmen wir mal die Sicherheitspumpgun. Wie viel Schuss haben wir? 25. Ja, da kann man schon was ausrichten. Da kann man schon was ausrichten. Ich mein, ausgebaut haben wir's auch. Ja, schön, immer schön weit obi. Ja, wunderschön. Wunderschön. Was ist eigentlich unsere Aufgabe? Flakons mit Rose finden. Ja, toll. Toll. Das ist die beste Aufgabenbeschreibung, die ich jemals gehört hab. Warum hab ich überhaupt keinen Bock nicht da? Sag. Warum? Was sagt Karten? Da haben wir alles. Oh, was war da eigentlich? Was war denn da? Was war denn da? Ah, da war die Kurbel. Kurbel. Kurbelige Kurbel. Obi düsen. Düsen. Düsen, düsen. Hashtag düsen. Nee. Was? Also zwischendurch übrigens, Twitch ist heute leider offline, weil es seit einer guten Woche spinnt. Und einfach nur noch der Ton gezeigt wird, aber kein Bild. Und ich weiß nicht, warum. I'm sorry. So, wahrscheinlich bin ich jetzt gleich wieder zu Tode erschreckt. Geht schon sehr weit oben, gell? Ja, Sicherheitspumpgun ist schade. Wenn das nicht nach Heisenberg stinkt, dann weiß ich's halt auch nicht. Wieder so ein Eisenminenlager irgendwie so, keine Ahnung. Ja, schauen wir mal. Schauen wir mal. Stickerl für Stickerl. Was haben wir da? An der anderen Seite verschlossen. Da ist aber auch dieser Schlüssel mit sechs Flügel. Den haben wir noch nicht. Oder wie viel? Wir haben vier Flügel. Sechs brauchen wir für das Geschlössel. Das heißt, da ist jetzt dann gleich wahrscheinlich Achterbahn, so wie ich das da sehe. Haben wir da eigentlich in einem Minenschacht? Geschmackig. Und da hinten. Das ist eine weiter. Ja, so wirklich zufrieden bin ich nicht da, gell? Da mag ich eigentlich, ich weiß jetzt auch nicht. Gefällt mir nicht. Gefällt mir nicht. So. Scheiß Bumsgewitter. Du Volldepp. Merci dir. Allweil schön eine ins Loch. Am besten mit 4000 Mal in der Sekunde, dafür bloß 2 Zentimeter weit. Also gscheit finsteres Loch, gell? Ein komischer, ekliger Schwammscheiß da überall. Da gibt's nirgendswo einen Loot, das kann ich fast nicht glauben. Hab ich wieder nicht gscheit gschaut. Sagt's es, wie's is. Hab ich wieder nicht gscheit gschaut. Geht's Treppen auf? Okay. Hallo? Mag eigentlich gar nicht so recht. Ah, ja, ja, too obvious. Müsste. Ah, das ist zu einfach. Zu. Der Gollum! My precious. Ja, Sneaky, Sneaky, ja, stöhn ein wenig. Vielleicht hört er's nicht. Was tut denn der eigentlich? Fernseh schauen! Das ist der Typ aus Visage! Mutter Miranda, ich würde alles, alles für dich tun. Du hässlicher Hurensohn! Ich nehme mir das mal. Halt! Was machst du mit Mutters geliebtem Kind? Sie ist nicht ihr Kind. Mehr hast du nicht zu sagen? Was meinst du mit ihr geliebtes Kind? Mutter will ihr Kind zurück. Verarsch mich nicht! Warte, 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 bitte, wenn du das nimmst, lachen die anderen über mich. Aber wenn ich mich besser schlage als sie. Wen interessiert's? Warte, noch ein bisschen, bitte. Was ist so lustig? Du bist dumm, du redest zu viel. Das war's. Der Eingang ist dicht. Was soll das? Das ist mein Revier. Und ich lass dich nicht gehen. Psycho. 4000 km/h, Kickerl, merci für dein Euro. Mitrach und Konsti, merci für dein Zückerl. Leute, ich muss mich schon wieder konzentrieren. Leute, Dankeschön. I'm serious. Klein, warte. Geh nicht. Muss ich jetzt da wieder runter? Überlass es dir nicht. Okay, mir nimmer rein, okay. Selbst wenn du bettelst. Lauf! Wir laufen einfach raus, keine Ahnung! Hab ich noch schnell gefunden. Da war vorher noch nicht offen, oder? War da vorher? Wie komme ich hier raus? Da war vorher nicht offen. Da ist ein Gelb, da ist Gelb, da ist was Gelbs. Gelb heißt immer, irgendwas tut damit. Da. Sieht zerbrechlich aus. Ja, dann. Weil krasse Rätsel sind krass. Was ist da schon wieder? Irgendein Wasser. Nein, nein, kein Wasser. Na bitte nicht. Ich mag nicht, nein, ich mag nicht ins Wasser. Lass mich. Da springt wieder irgendein Hurensohn raus und macht Schni, Schna, Schnappi. Was hab ich jetzt da gefunden? Ich darf aber nicht so schnell looten. I'm a simple man. I see loot, I press F. The fuck do you want from me? Ordnung ist wichtig. Ordnung ist das halbe Leben. Sonja, Dankeschön für dein Zückerl. Servus, doch, doch, den kannst zlängen. Oh, das weiß ich jetzt nimmer, wen kann ich zlängen? Wen kann ich zlängen? Entweder bist du so massiv weit hinten und sehst grad den Hund. Das hat ein wenig gedauert. Das ist ein bissel, the delay is real. Kann ich da ins Wasser rein, oder was ist denn da der Plan? Ich mag da nicht ins Wasser rein, ja, dann passt's eh. Beschwer ich mich lang. Na, jetzt kommt garantiert wieder irgend so ein Arschloch aus dem Loch raus, das ist garantiert, oder? Oh nein, kein so ein Wolf. Please don't. Please don't. Ja, a Schrotflintenschuss kann ma schun mal aushauen, gell? Da brauchst du immer net wieder jetzt. Passt em schun. Warum hab ich das Gefühl, das war noch net alles? Warum? Ja. Mach zu! Ah, er schun wieder. Fuck, was tun ma mit ihm? Die hat ma Rohrbomben hinwerfen müssen, ne? Oder Schleier? Ja, ja. Oh shit. Oh shit. Oh shit. Haben ma noch e Mine? Gehn ma Mine bauen? Na, Rohrbomben gehn ma bauen. Oh, das is wichtig. Holy shit, das is wichtig. Bin ma net sicher, wo die daherkommen. Ja, wieso kann ich da net rausschießen? Was is mit dir? Ja, ja, is gut. Looten. Zusammenhauen, looten. Ah, wo kann ich da? Ich kann nirgends hin. Ich kann nirgends hin. Was? Oh shit. Oh shit. Konzentration, Kinder, kriegen wir schon. Wir werden sie alle töten! Alter, was is das? What? Alter! Oh, e bissel anstrengend is das schun, gell? Da brauchen ma net umeinander diskutieren. Kruzifix, seit wann sin die so schnell? Seit wann sin die so schnell? So geht's überhaupt net weiter. Hashtag Zero Depth. Und irgendwo gibt's noch Loot. Irgendwo is der Loot real. Hat da was blitzt, oder? War das das Licht oder hat da was blitzt, ne? Da liegt noch was. Grünes Kraut! Gibst du mal ein Stück grünes Kraut, Alter? Und alles gelootet, Alter. Sehr schön. Ja, easy, Alter. Überhaupt net, aber egal. Die Frage is, wo's weiter? Ja gut, wir haben jetzt einen Bootsschlüssel. Wo bringt uns der jetzt genau weiter? Tun ma lieber die Sicherheitspumpgun aus, die hat uns schon ein paar Mal in den Arsch gerettet. Irgendwie hab ich das Gefühl, ich muss wieder zurückgehen. Aber ich hab bis jetzt noch nichts gesehen, wo man den Bootsschlüssel brauchen kann. Oder? Na. I don't know. We will see. Da haben sich ja neue Wege aufgetan. Ja, da hat er zugemacht. Der da is aufgegangen, glaub ich. Das is neu. Das hier is neu, Alter. Oh Gott, da wird's finster. Warum? Warum wird's denn da finster? Lass mich in Ruhe. Hashtag Map! Hallo? Was mir grad einfällt, is, wir haben ja jetzt einen Granatwerfer. Das nächste Mal können wir dem Rüstungstypen einfach ins Fressbrett ballern. Was? Wer wo? Ich lauf. Was is mit dir? Der einzige Kritikpunkt, und es war in den Tests der Kritikpunkt, das Trefferfeedback. Das heißt, wenn ich auf die Viecher schieß, dann unterbrich ich's net, sondern nur einmal und die Unterbrechungsanimation, wenn sie sich wieder aufrappeln und so, die dauert so lang, dass sich irgendwie die Schuss net richtig anfühlen. Weiß ich net, wie ich das jetzt anders beschreiben soll. Ja, wenn ich mit dem Schädel eischieß und so. Müssten se'n eigentlich nehmen. Und dass er halt irgendwie zappelt oder sonst was. Hat's da net grad irgendwo ein Fassel, das ich zusammenhauen hätt können? Oh. I'm a simple man, I see a chest I wanna loot. So, jetzt merken Sie mal auf, da war doch irgendwo ein Fassel, wie ich runnergegangen bin. Irgendwo hab ich doch da ein Fassel gesehen. Lügt's mich net an, ich hab ein Fassel gesehen. Lüg mich net an! Hab's genau geluert. Oh Gott, muss ich jetzt Boot fahren auch noch? Kruzifix, Alter, ich hab bloß noch 15 Schuss. Wo bleibt's Aim? Möcht ich eich sehen, ihr Controller-Noobs. Also, für das Boot brauch ich also einen Schlüssel. You serious? Ich muss jetzt selber Boot fahren. Echt jetzt? Oh. Look at me, look at me, I'm the boatman. Alter. Guck mal da. Wie es mich einfach von selber dreht, ich kotz gleich. Was tut das Boot? Wieso dreht sich das von selber? Tschu, tschu. Was war das? Fischi. Fahr jetzt da, ich mag zur Kisten, Alter. Wieso kann ich da nicht durchfahren? Ich mag zur Kisten fahren. Alter, ich speib gleich, das scheiß Boot dreht sich von selber. Fahren wir da rein. Bodeln! Ein wenig bodeln, Alter! Okay. Aussteigen, Alter. Was übersehen, was übersehen? Ich glaub, ich hab schon mehr übersehen. Helikens 22, I'm sorry. Das schaut doch auch wieder nicht so gesund aus da. Da ist doch auch wieder, das blinkt so massiv gelb, dass da nichts Gutes drin sein kann. Oder ist da was Gutes drin? Ist da was Gutes drin? Nein, gehen wir lieber da rein. Gehen wir lieber da rein. Oh Gott. Oh Gott, was war denn da am Boden? Was ist das denn? Was ist denn da am Boden? Schau, am Boden hab ich da grad wieder was! Forschungsstation? Was läuft hier für ein kranker Scheiß? Runter von mir! Halt still, verdammt! Ethan! Hätte nicht gedacht, dass du es so weit schaffst. Wäre doch schade, wenn dir jetzt was zustieße. Das ist Ach ja? Chris. So schade wie bei mir? Na los doch, bring's zu Ende. Hey Boss, die Bewegungssensoren schlagen Alarm. Wir sollten weiter. Die Sensoren? Wo genau? Unbekannt. Schätze mal, wir waren zu lange hier und Miranda weiß es. Hey, hey, sagtest du Miranda? Was wisst ihr noch? Vergiss es, Ethan, das ist eine Nummer zu groß für dich. Was hat die Probe ergeben? Ist definitiv mit dem Pilz verwandt. Da ist der Fischi am Seng! Fischi! Du hältst dich aus der Sache raus. Welche Sache? Pass auf! Da ist ein grantiger Fisch. Shit! Bleib weg! Aber bist du ein ekelhaftes Stück Scheiße. Der Ausgang ist geflutet. Keine Chance. Ich hab keine Zeit für dich. Zu spät. Aber ich hab eine Tätowierung mit Mama. Miranda bereitet die Zeremonie bereits vor. Hat sie dich geschickt, um mich aufzuhalten? Dass ich nicht lache. Sag das nicht. Das ist unfair. Ich gehöre an ihre Seite, nicht du. Was laberst du? Was ist los mit dir, Mann? Ich kann es nicht mehr halten. Oh Gott. Mutter, warum? Vor allem das Wirschtall da hinten dran. Warum? Oh Gott, er ist der Fisch jetzt. Oh Gott, lauf! Oder keine Ahnung. Lauf erst mal. Hey, ja, keine Ahnung. Spring, lauf, oder keine Ahnung. Alter, der wirft mir Bredel hinten rein. Lauf! Oder was weiß ich. Alter, Alter, WTF, Alter, was zur fucking Hölle ist denn los mit ihm? Oder ist er ein ekelhafter Hurensohn, Alter? Ja, ist er ein ekelhafter Hurensohn. Haben wir alles nachgeladen. Verdammt, was jetzt? Ja, verdammt, was jetzt? Keine Ahnung, Alter. Was haben wir da? Was haben wir da? So. Moreaus Klinik. Da mag ich nicht hier, oder? Ich weiß nicht, wie in dem Spiel, aber da hin mag ich, glaub ich, nicht. Muss ich jetzt da durchs Wasser? Ist das dein verfickter Ernst? Das kannst du mal schnell vergessen. Bist du randvoll oder was zur Hölle? War's das jetzt schon? Oder muss ich dem Fisch in die Luft springen? Ich check's nicht. Leute, ich hab eine Donations nicht übersehen. Johannes Rau, merci für den Zwickel, 21, Birger tut Handpaddel fahren. Austrian Patriot, merci für den Zwickel. Jan Philipp Lacher, merci für den Zwickel. Mr. GP, merci. Bavarian Power, schaut aus wie der, was, der Bugelfips? Das ist der Ephialtes, du Noob! Stimmt! Du hast recht, der Ephialtes! Aber er ist ein Fisch. Geflutet, hat er gesagt. Also, was? Geflutet? Gatehouse. Was? Pförtnerhaus. Bavarian Power, merci dir. Was haben wir jetzt mit dem Fisch? Keine Ahnung. Ah! Schrei mir nicht jetzt mal irgendwer so, wie die Tür aufmacht. Kruzifix, Mann! Ja, ich drück jetzt den roten Knopf und dann. Oh, kann man aus. Oh. Wenn ich das Wasser ablasse. Lass mich raten, es geht nicht. Strom. Wer hätte das gedacht? Strom fürs Pförtnerhaus finden. Und lass mich raten, wir müssen nur mit dem Lift ganz runter und müssen wahrscheinlich durchs Wasser und sonst irgendwas durch. Was haben wir da? And all of a sudden, der fucking Fettsack sitzt im Eck hinten. Habe die Ehre, du! Stets zu Diensten. So, gleich mal einen Schund verkaufen. Was haben wir da? Kristallfragment. Weg! Perfekter kristalliner Schädel. Weg! Oh, die Bestie hat 20.000 gegeben. Das hat sich rentiert. Halskette mit zwei Fasungen. Ja, verkauft man jetzt erst einmal alles. Jawohl. Nicht zufrieden? Ich finde, das ist ein fairer Preis. Schau hin, schau hin, schau hin, schau hin. Das heißt, was wir mal auf alle Fälle mitnehmen, die drei Rezepte. Die nehmen wir jetzt einmal mit, damit wir sie mal bauen. Gerne. Noch etwas? Bauen können, wenn wir müssten. Munition, Minen, Rohrbomben. Ich bin ehrlich gesagt nicht so ganz auf dem Laufenden, wie wir beieinander sind. Für mich ein Rückstoß. Ein Rückstoß bei der Schrotflinte braucht wirklich keine Sau. Wackelnde Waffe, Rückstoß. Ich würd eher gerne erhöhte Feuerrate für den Dings. Da hattest du ein Auge drauf, was? Baumer, erhöht die Reichweite des Zielfernrohrs. Ja gut, ich hab Pro-Gamer Aim. Hallo, wer braucht Reichweite? Bist du besoffen? So, und für die 83.000 kann man jetzt hoffentlich unsere Waffen weiterleveln. Nein, kann man nicht. Wieso kann ich den Granatwerfer nicht leveln? Hallo? Sieh es als Investition. Ah, ja. Danke für deine Treue. Schnauzen, Schnauzen. Ich muss doch irgendwie, muss man doch kombinieren können. Hab ich das Ding jetzt schon kombiniert oder nicht? Ja, langsam. Langsam, eins nach dem anderen. Was haben wir da? Brauchen wir Kraut dazu, okay, dann machen wir aber lieber nur so eins. Und dann machen wir mal so eins. Mehr können wir schon gar nicht mehr. Wurscht. Das haben wir alles, das haben wir alles. Naja. Uzi, Rotkopfsteff, Kreuzbot, merci, Insch, merci für den Fünfer. Der hat, mein ich, ein paar Rischak zu viel gehabt. Rischerl wahrscheinlich, was wirst meinen. Suchst du nach etwas Bestimmtem? Hat er die Pistolen jetzt da automatisch eingebaut oder nicht? Wie tut denn das? Wie is denn das gleich wieder gegangen? Weil ich glaub, dann waren da diese Symbole mit den Zahnrädern, waren dann blau oder so. Oder zumindest nicht so ausgegraut. Feuerrate. Ich sag, das is eh 5000, das ist so billig. Ah, schon gut, das war's. Bauen wir aus. Beachte mich gar nicht. Ah, Fleisch können wir ihm noch hinwerfen. Hab ich gehört. Haben wir da Wild. Oh, saftiges Geflügel. Wild. Bewegungsgeschwindigkeit steigt. Bringt uns alles nicht weiter da. Belohnung beim Blocken erlittener Schaden sinkt. Scheiß Blockschaden, braucht keine Sau, tu das weg. Auf Wiedersehen. Das drum war für die alte Pumpkin. Das war doch für die Pistolen da. Nicht? Muss doch da. Stecher, M8, oh Scheiße. M8, ja, hab ich verlesen. Hab ich verlesen, dann verkaufen wir sie mal wieder. Soll ich etwas für dich auswählen? Verkaufen wir sie mal wieder. Ja, shit happens, ey. Shit happens. Shit happens. Los mich. Stecher erhöht die Feuerrate beträchtlich. Ja, war dumm. Hilft nicht. Ich kaufe das, weil du es bist. Nur, dass du's weißt. Hilft nicht, hilft nicht. Haben wir für die neue Flinten gar kein Ding nicht, oder was? Ist doch für 22.000, braucht kein Mensch nicht. Das wollte ich, glaub ich, eigentlich kaufen. Familienrückstopp. Nein, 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 ich weiß, ich weiß. Tu mir ein paar Schuss für Dinge. Ja, die nehmen wir auf alle Fälle mit. Was, Scharfschützenmun? Tu her. Tu Scharfschützenmun her, können wir brauchen. Mehr Mun, mehr gut, tust du mal. Oh, ausgezeichnete Wahl. Mal zwei Rohrbomben mehr, Mine braucht man gar nicht. Passt. Schaut mal gut aus, kann man doch speichern, jawohl! Leute, was ist los mit euch? Patrick, merci für den Euro. Kauf dir die Kolben und das andere Zeug zum Waffen aufleveln. Obi, den anderen Kolbenscheiß brauchen wir nicht. Uzi, Anglerkini Hintertupfing, 837 Kilo schwerer fetter Volldepp, Hashtag Düsen, nee, bla was. Wiedersehen. Merci dir. Merci an alle anderen auch. Please stop it now. Oh ja. Sollen wir uns den Kolben kaufen? Ja oder nein? Sag's, wie's ist. Sag's. Verbesserter Kolben. Das ist auch für die anderen Schrotflinten, oder? W870. Die Sicherstellung von Waren hat oberste Priorität. Glaub mir, mein Freund. Sollen wir kaufen? Ich weiß es auch nicht. Das ist fürs Ding. Brauchen wir das? Wir haben so viel Geld, ich weiß eigentlich gar nicht, für was wir sonst brauchen sollten. Ja, tu her. Ich hoffe. Tu her, weil's mir wurscht ist. Schau dir die Pumpgun an, oder kannst du aufräumen für Pistolen, tust mir's auch her. Ja, easy, Alter. Easy. Haben wir's ja. Haben wir's ja. Speichern. Möchte übrigens anmerken, immer noch Zero Death. Zero, Kinder. So, wo müssen wir jetzt hin? Da müssen wir aussehen wahrscheinlich, oder? Ja, irgendwas werden wir schon was finden. Da geht's her. Ja. Weiter geht's. Weiter im Programm. Wie spät ist es überhaupt? 9:30 schon wieder. Das verdammte Drecksspiel. Ist so gut, dass Zeit einfach Geil! Da lauft ein Gickerl über Kreuz davon. Wir kommen dahinter. Oh, da ist was. Oh. I found some notes. Ich glaub, die Kurbel macht's nicht mehr lang. Ist schon ewig alt und entsprechend ramponiert. Im Fall, dass sie bricht, geh rüber und hol die von Windmühle 2. Das ist der einzige Ersatz, den wir haben. Aha, ein netter Hinweis. Das heißt, in Windmühle 2 finden wir die Kurbel, die wir brauchen, um weiterzukommen. So, Gickerl Sepp! Hey, du! Bleiben Sie mal stehen! Bleiben Sie stehen! Eine in Arsch! Eine in Popo! Wo bist denn jetzt hin? Da bist! Eine in Popo! Entschuldigung! Wo ist der andere? Da ist er! Hat's die schon? Hat's die schon? Geflügel, Geflügel! So, Geflügel, Geflügel, Geflügel. Da haben wir auch was gefunden. Schau hin. Kristallfragment. Kann man eigentlich mehrere Kristallfragmente zu einem richtigen Kristall zusammenwerkeln oder so? Nö, wahrscheinlich nicht. Hat zumindest nicht den Eindruck gemacht. So, Windmühle 2. Ist das Windmühle 2? Ich hab doch keine Ahnung, Alter. Ja, da ist eine Kurbel dran. Mehr Geld. Da hab ich was entdeckt, ich hab's genau gesehen. Vielleicht hätt ich da warten sollen damit, bis der Fisch kommt. Naja. Nicht so wichtig. Ah, nicht so wichtig. So, was haben wir jetzt da herin? Ah, kurbeln müssen mer erst einmal. Tu mir Kurbi her. Tu mir die Kurbi her. Gib mir mal die Kurbi her. Ah, abbroche. Abbroche, das heißt quasi, das da hinten ist. Echt jetzt? Strom kaputt. Das heißt quasi, mir müssen die Windmühle zum Laufen bringen, dass der Strom wieder geht. Ja, hab ich schon verstanden. Hab ich schon verstanden. Shit is real. Das heißt, mir müssen da jetzt runter, oder wie? Und dann zu anderen Ding um. Das geht nicht gut aus. Ich sag's euch, wie es ist. Da, glaub ich, kommt nämlich der Tschernobyl-Fisch. Tschernobyl Fischi Fischi. Mit seinem komischen Schwänzerl hinten drauf. Und meint, der muss uns essen. Ja, man, gibt's da irgendwas? Nein. Na gut, mir brauchen Kurbel Nummer 2. Hallo? Hallo? Brauchst du mir nicht erzählen, dass ich da einfach umiwatscheln kann. Vergiss es. Vergiss es, Brudi. Okay, okay, okay. Was haben wir da? Ah ja. Pistolenmunition? Versteh schon. Versteh schon. Versteh schon. I see, I see. Okay. Nichts mit. Ja, das war so klar! Oh, wie viele Augen hat denn der Fisch? Nicht zu futtern. Jetzt lauf! Lauf! Alter. Wie viele Augen soll der Fisch haben? Ja. Nein. Los mich, los mich, los mich! Los mich! Ah, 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 was, wer, wo? Geh weg! Alter, der hat so viele Augen, das ist nimmer feierlich. Aber den Loot hol ich mir, da brauchst du mich nicht runter. Da den nicht runter, looten ist wichtig. Looten ist richtig und wichtig. Oh, was haben wir da? Ich weiß nicht, ob man was tun kann. Ich bin noch unschlüssig. Verdammt! Was ist denn das wieder? Das ist so farbig gekannt. Schrei mir, Alter, der hat so viele Augen! Muss ich da mal reinschießen oder so? Soll man da mal, ich weiß es nicht, soll man da mal Peng Peng machen? Oder? Ich weiß nicht, was ist jetzt da los? Bin mir nicht sicher, was jetzt da, du weißt nicht. Hallo? Hallo, bin unschlüssig. Das Bettel wackelt auch so stark. Was hängt denn da umeinander? Ein Teppich. Ja, der war wichtig. Der war richtig wichtig. Jetzt springen wir mal da so runter. Schauen wir mal, was da so los ist. Und das ist so gelb. Ich weiß jetzt auch nicht da. Komm ich da. Ah, da schon mal was da gefunden. Widerlich. Ja, klang halt rein dann. Sei schon wurscht. Ah. I see, I see. Ja, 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 ich seh die schon dropsen. Oh, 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 oh. Ich weiß nicht, ob der mit was. Da, da. Ja, ja, ja. Ja, das ist schön. Oh, ich weiß nicht, was. Magnum. Ich hab noch gar kein Magnum mehr. Ich möcht jetzt kein Magnum Double. Und jetzt? Muss ich da rechts um, ja? Ah, ich mein schon. Was? Ja, das halt bloß eine bestimmte Zeit. Ja, ich hab's schon verstanden. Müssen wir schnell warten. Das unten ist, so, dann machen wir jetzt so, dann machen wir so und dann machen wir einen Vollsprint rechts um. Los geht's! Ja, Fischi, du bist so. Oh shit, da haben wir einen vergessen. Was ist der Gelbe? Was ist denn der Gelbe? Wir haben da. Weil der blaue Kasten werdet das blaue Ding in die Höhe heben, das orange Ding werdet das orange heben, das Gelbe da hinten hebt sich das von allein in die Höhe, oder was ist da wieder der Plan? Machen wir so. Ja, okay. Mal so. Ja, da kommen wir nicht weiter. So kommen wir nicht weiter, Kinder. Wo ist der Gelbe? Ah, da ist der Gelbe. Ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden, leck mir am Arsch! Das ist bloß die Frage, ob wir da alle aktivieren. Wird nicht anders gehen. Wir nehmen jetzt Blau, Orange, Gelb, müsste eigentlich am einfachsten gehen. Rosen, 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 Rosen! Ja, geht schon! Oh, leck der! Oh, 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 oh. Ja, auf da! Ja. Ah. Ich bin der Beste! Der mit der Bauchplatscher auf mich auf einmal. Was hat er gesagt? Ich bin der Beste. Lauf. Lauf. Sieh her! Lass mich. Das hab ich net kommen sehen. First Death. Alter, vier Rage Quit! Sie haben nichts gesehen. Hashtag Zero Death. Ja, scheiße. Ah. Hilft net. Schade. Probieren wir's nochmal. Na, gehen wir doch wieder heim. Sieh her! Mutter! Und jetzt. Ja, mei, Try and Error. Bei sowas stirb ich dann. Okay. Okay. Das hat sich jetzt auch nicht so angefühlt, als könnt man da irgendwie sterben, keine Ahnung. Weiß nicht, wie ich das sagen soll jetzt. So, da kommen jetzt garantiert irgendwelche Zombie-Deppen. So is es noch anders sei. So, was genau hat mir das jetzt geholfen? Ah, ja. Ja, ja, I see, I see. Der ist schon gescheit grantig, der Typ. Weiß ich nicht, was wir mir da looten, aber schau mich an, jetzt müssen wir da schon durchprügeln. Durchprügeln! Schleimi, weg, Schleim, geh weg da! Jawohl! Geh weg, geh weg, geh weg! Gibt's da Loot? Ich möcht looten. Oh. I'm a simple man, I see a Schalter, I pull. Oh, müssen wir jetzt mit dem Kran da schlagen. Wow, was für ein Fang. Hat's den Kommentar jetzt braucht? Braucht's das? Wow, was für ein Fang. The lulz are real. Und jetzt kann ich da runter, oder was? Ah ja. I see, I see. Ich muss hier weg! Ja, ich hab schon verstanden, ich muss hier weg. Was ist jetzt? Was? Ja, Chekhov, Kim. Was soll jetzt da? Ernsthaft? Ernsthaft? Wow, was für ein Fang. Ich muss hier weg! Schau, wie das mit dem Messer überhaupt schnell genug. Ja. Zwei Deaths sind besser wie ein Death. Beim Try and Error, da beschwer ich mich noch nicht mal. Das, glaub ich, passiert einem jeden irgendwann einmal. Ich hab die Kurbel! Was tut jetzt mit der Kurbel? Ja, so kann man hier nicht hochklettern, so weit war ich auch schon. Aber was möcht er von mir? Ich weiß nicht, was er möcht. Die Tür ist verbogen, lässt sich nicht öffnen. Ja, das ist schön für die. Sollen wir vielleicht einmal kurbeln? Wieso kurbelst du nicht gleich? Sondern du zuerst Kurbel aus, der Trottel! Der Fisch dreht total am Radl. Ich weiß auch nicht, was da los ist. Er ist schon laut. Er ist schon gescheit laut. Aufgegraben. Mister GP! Zero Tips, ein bissel alles Quality. Macht Sinn. So, und jetzt? Oh. Seilbahn fahren! Aber nee, nee, ja, wir sehen das jetzt auch, aber ja, ja. Können wir jetzt mal schnell 5 Sekunden schnaufen, ohne dass mir die ganze Zeit ein 418.000er äugiger Fisch fressen möchte, oder? Ei, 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 ei. Übrigens an alle Backseat-Gamer da drin. One-on-one in fünf verschiedene Spiele. Und es hat ganz schnell, ganz furchtbar statt. So, kurbel mir! Leute, die Kurbel muss man nicht extra einsammeln wieder. Die nimmt er von selber mit, schau. Da, steckt nimmer drin, Alter. So, haben wir jetzt den Strom? Haben wir jetzt den Strom, dass wir dem geschissenen Fischviech ins Fressbrett ballern können? Haben wir's jetzt beieinander, ja? Haben wir's jetzt? Da waren die Gickerl, ich hab's genau gesehen. Hab's genau gesehen, Alter. Und dann kommen mir die superschlauen Backseat-Game-Seppen mit Kurbel vergessen und wissen nicht, dass die Mechanik einfach drin ist, dass du die Kurbel gar nicht vergessen kannst. Weil es ein spielwichtiges, ein spielinternes Mechanik-Item ist, das du natürlich nicht nicht vergessen kannst. So, grüß Gott, wo sind wir jetzt eigentlich? So, Strom läuft, oder was? Was haben wir denn da? Ah, der Dicke schlaft. Hey, aufwachen! Du willst dich nur umsehen, tu dir keinen Zwang an. Ja. Was haben wir denn da? Kristallfragment, können wir verkaufen. Halskette mit, mehr haben wir noch nicht. Geflügel, ja. Ich kaufe das, weil du es bist. Nur, dass du's weißt. So. Und jetzt können wir ihm da eigentlich irgendwann einmal so Dinger geben. Da Geflügel 3 von 4 und Wild. Der beim Blocken erlittene Schaden, die maximale Gesundheit steigt. Fisch, Geflügel und Wild. Weißt was? Maximale Gesundheit schadet nie. Da tun wir jetzt zwei rein. Da tun wir drei rein, vier rein. Und den Fisch finden wir schon nochmal. Den finden wir schon nochmal. Blankel, selbst in Call of Duty 1 und 2, außerdem meinst du Modern Warfare, auch da rasier ich die. Glaub mir's. Was haben wir denn überhaupt? Geflügel, Wild, Fisch, Wild. Die Zeiten, wo du in Call of Duty gut warst, sind seit 15 Jahren vorbei, Blankel. Bitte sieh dir auch meine neuen Waren an. Was für neue Waren, Dickmann? Ich sehe hier keine neuen Waren. Oh, Pistolenmun, kostet nicht viel. Aha, eine, Alter. Hau die Pistolenmun ein. Vielen Dank für deinen Einkauf. So, jetzt pass Obacht. So, schaut gut aus. Danke für deine Treue. Danke für deine Treue. Mein Name Birger. So, und Wasser anlassen. Los geht's! Was ist das jetzt wieder? Irgendeiner drückt einfach ein Knöpferl. Hä? Wie heißt die wählen? F, fertig. Hä? Was? So lange aufs Knöpferl drücken, bis alle Dinger da oben grün werden. Ja, okay. Geschafft. Und jetzt muss der Fischi, jetzt kriegt er dann wahrscheinlich Füß. Möchtest wetten? Möchtest wetten, dass der gestungene 8000 Augenfisch jetzt Haxen kriegt und jetzt da ein wenig umeinander spaziert? Schauen wir mal. Mein kostbares Wasser. Muss ich da jetzt auch wieder abhauen oder kann ich den mit dem Granatwerfer mal ins Fressbrett ballern? Keine Ahnung. Wo ist denn der jetzt hingewandert? Keine Ahnung. Das is der Fisch von die Simpsons, Alter. Un do kennen jetzt ja kani Werwolfdeppen net sei un so. Ah, this is a bait. Des Fassel is a bait. Gehn mer erst do eina. Schaue mer mal. Ah, gehn mer do eina. Ach, is bloß Kate. Is bloß Kate. Gut, weiter geht's. Schaue mer mal. Bosskampf. Stinkt nach Bosskampf. Was hammer do gefunden? 1. Oktober, ein sonniger Tag. Mutter Miranda hat mir fünf Leute aus dem Dorf gebracht, wie ich sie gebeten hatte. Ich habe sie mit einer Flüssigkeit einschlafen lassen und ihnen dann das Cadou in ihre Bäuche getan. Was auch immer Cadou is, aber is sicher ekelhaft. Ich freue mich schon darauf, wie es in ihnen heranwächst. 2. Oktober, ein wolkiger Tag. Vier von den Leuten aus dem Dorf waren heute Morgen tot. Einer ist fast ein Lykan. Ich habe ihn in mein Labor in den Bergen geschickt. Birger, du gottverdammter Legastheniker, geh nach Hausen, ne? Ich habe schon wieder versagt. Mutter will starke Hüllen, aber ich kriege keine hin. Ich brauche mehr Leute aus dem Dorf. Die arme Leit aus dem Dorf! Erweitertes Magazin für M19. Schau hier! Easy, Alter! Teil ausrüsten! Alter, was is denn das für ein Magazin? Is aber lang. Ja, ja. Okay. Hammer do sonst noch was drin? Nö, wisse mer net. Meine zoomen? Ja. Ja, dann aus, oder wie? Gib mir mal die Schrotflinten. Wie viel Schuss hammer? 24, die werden net eh gelangen. Ah, I'm a simple man. I see a yellow so. Muss ich jetzt da wirklich dann, das is Bosskampf-Arena, 100 Pro. Was kann das da? Ja, ich seh schon. Du wirst stolz sein, Mutter. Sieh her! Ich hab wohl keine Wahl. Ja, lauf, oder? Und lauf mir noch. Ganz schnell, ganz schnell! Was is mit dem? Mach's Maul auf! Was tut er denn? Was is mit dem? Lauf! Hast du mich nicht lieb, Mutter? Geh mir aus dem Weg! Sieh mich nicht so an! Es ist deine Schuld, dass Mutter starb. Wieso geht er net da uff? Das hab ich dir aufgehoben. Was zur Hölle tut er denn jetzt? Was tut er denn? Ach, da muss ich sich runterstellen. Fuck. Ja, gut, wer soll ich's wissen? Ja, hab schon verstanden. Hab schon verstanden. Oh, was im Arsch, ne? Und mit des hier. Mit des hier. Oh, Minen machen auf einmal Sinn. Das is mei Mine her, ne? Das is mei Mine her. Mit des her. Kriegen mer schon. Brudi, kriegen mer schon. Das is mei Mine her. Ja, das war vielleicht net so schlau. Warum? scho, kriegen ma scho, kriegen ma scho. Chill. Mutter, ich gebe ja mein Bestes. Fuck! Ich kotz mir einfach voll! Ich weiß net so recht, wie ma den Scheiß triggert. Ich bin so langsam! Respekt einbringen. Da hinten is noch eins. Oh, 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 unters Dach, unters Dach eine, nochladen. Nochladen. Wir haben ihn beinand. Ich weiß nicht. Scheiße. Ja, das wird jetzt schlecht. Oh, hast dich selber ausgesperrt, Fettsack. Mal was testen. Das is ja wurscht. Bastard! Wie schnell is einer vor mir? Ja, is gut, wir sterben, ich hab schon verstanden. Sieh mich nicht so an! Im wahrsten Sinne ein Ekelpaket. Zero Depth! So, kann ich das mal looten? Puh. Close one. Ja, war aber ganz interessante Mechanik. War schon in Ordnung. War schon in Ordnung, kann ma schon lassen. War schon okay. Da haben wir ein bissel was übersehen, da bin ich nie so wirklich hingekommen. Da, ja, da, für den han Minen gedacht. Im Nachhinein da einfach in die Gänge da Minen gelegt und dann einfach reingeloggt und fertig. Easy peasy lemon squeezy, Alter. GG, easy noob slash dance, motherfucker. So, jetzt da reißen wir jetzt noch schnell rundum. Wir haben doch aber jetzt da bittschön, ja, kristallener Moreau, keine Ahnung. Kristalline Überreste von Moreau. Sie scheinen einen anzustarren. Sehr wertvoll. Sehr schön. Sehr schön. Und die han auch sehr auffällig, mehr Rot geht bald nimmer in der sonst sehr tristen Umgebung. Jetzt looten wir da noch alles zusammen und dann verpisst wir uns da. Kruzifix, Alter. 5 vor 10. Was? Bis dahin is Full Auto. Stimmt, bis dahin is Full Auto, das vergiss ich immer. Das probier ich jetzt nicht aus, aber wir brauchen Heilung. Oder Heilung brauch ich. Ah, wir haben Heilung, das is gut. Schütt, Alter, schütt. Kannst du aufs Dach? Das is eine gute Frage. Da vorne ist der Ausgang. Ich glaab, das is wurscht, das is mir wurscht. Abflug. Leit, ich hab so viel Donations schun widder da übersehn wahrscheinlich. Ich les gleich, ich les gleich. Am Schluss auße. Am Schluss auße. Nächster Boss is gelegt. Jetzt kann ich mir vorstellen, kimmt noch einer. Es kimmen noch zwei. Also es kimmt der Heisenberg und dann kimmt noch die Miranda. Naja, wir werden sehen. Lass Miranda, denn sie will ja. Was hammer jetzt da? Ah, da schau her. Das is der Raum, wo mer waren. Was is denn das? Cadou. Das is also das. Das Ding? Was tu ich jetzt mit dem? Hätt mer das jetzt anspringen sollen, oder was war denn das jetzt da? Ach, da war noch e Schatzkist, ne? Die nehmen mer schun mit, Alter. Und die hammer net lang umeinander. Hallo? Wo sin mer denn? Das is quasi die Bude. Jetzt lest mer erst, was der Moron. Timex! Vergelt's Gott für deinen Eifer! Kein Mensch weiß, wie man den Namen von dem Fisch sagt. Moron. Wir nehmen ab jetzt einfach Ralf Moron. Leon Wolf, danke für den Euro. Jan Philipp Lacher, merci für den Fünfer. Entweder du hast heimlich wieder gespielt oder Let's Play so geschaut, kannst du uns nicht erzählen, dass du so viel voraussiehst. Was sag ich vor? Ich hab, nee, spinnst du? Wieso sollt ich mir selber das Spiel kaputt machen, indem dass ich mich selber spoilert oder irgendwelche Streams schaue? Na, warum? Das war doch jetzt halbwegs. Es ist doch immer das Gleiche bei denen Spiele. Ja? Der macht's Maul auf, dann kommt vorn die Figur raus, natürlich muss man da drauf schießen. Das war jetzt mehr Dusel als Verstand. Und dass man das mit dem, also nein, um Gottes Willen. Oder von wann war denn das? Vor 2 Minuten. Nein, um Gottes Willen. Und was hab ich denn vorausgesehen? Dass der Fisch jetzt dann umeinander lauft, das war ja klar. Oder? Das war ja wohl klar, dass wir mir gegen den Fisch in irgendeiner Form kämpfen müssen. So! Gelesen wird, was der Moron so zum Sagen hat. PB Flash, merci für den Zwickel, 29, Johannes Rau, merci für den Zwickel, Uzi, Mister GP, Dankeschön. Mutter Miranda hat mir ein Gefäß mit Rose gegeben. Niemand mag mich. Deswegen habe ich gedacht, sie würden mich wieder vergessen. Aber Heisenberg hat gesagt, dass wir alle was von Rose bekommen haben. Wenn nicht alle da sind, kann die Zeremonie nicht stattfinden. Mutter scheint es aber nicht zu kümmern. Mutter hat gesagt, Rose ist eine Hülle. Mit einer Hülle bekommt Mutter ihr wahres Kind zurück, auch wenn sie schon ganz lange tot ist. Das heißt quasi, Mutter Miranda möcht ihr Kind zurück und zerstückelt deswegen meine Tochter in vier Teile. Alles klar. Aber wenn Mutter das tut, dann, was passiert dann mit mir? Ich bin nicht ihr Kind. Wird sie mich verlassen? Nein, das will ich nicht. Nein, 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 nein. Nein, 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 nein. Nein. Marvin, danke für deinen Zwickel. Birger, geiler Stream wie immer. Würdest du einmal WoW streamen? Spiel a und net einmal Bock drauf. Boah, leck WoW, Alter. WoW hab ich grad überhaupt keinen Bock net. Was? Neben dem Vieh liegt nur ein Schlüssel. Bei dem Vieh im Glas lag ein Schlüssel. Leit, das hätt ich fast schon wieder übersehen. Da is er. Tatsach. Leit. Brutalo. Aber das is der Flügelschlüssel. Den hätt ich sowieso früher oder später finden müssen, weil sonst kommen wir net weiter. Aber schön gesehen, Kinder. I'm a simple man. Pass auf, ich press F für euch im Chat. F. Ha, hast den Trick. So. Genau, die hat man irgendwie untersuchen müssen und dann kombinieren, glaub ich. Und jetzt haben wir einen sechsflügeligen Schlüssel, oder? Dün, dün, dün. Hältst dich besser als erwartet. Wer ist da? Ach komm. Wir kennen uns doch schon, aber nicht so wichtig. Du bist der Letzte, um den ich mich kümmern muss, oder? Du hast Eier. Das muss ich dir lassen. Oh, das ist der Heisenberg. Aber wie geht es weiter, wenn du die vier Flakons hast? Oh na, schöner Gruß zurück. Worauf willst du hinaus? Zuhören. Ich könnte dir helfen. Willst du dich mir anschließen? Mach dich nicht lächerlich. Ich könnte dich jederzeit umlegen. Da ist eine Festung etwas außerhalb des Dorfes. Dort ist er, mein Flakon. Hol ihn dir und du bestehst. Na dann, erst mal zum Friedhof. Was für ein Wichser. Diese geilen One-Liner. Was für ein Wichser. Was aus mir immer noch abgeht? Ein Sturmgewehr oder irgend sowas. Was ist mit Sturmgewehr? Ich mag rotzen, Alter. Brrr. Birger Gauss. Brrr. jetzt kemmer da aus, sicher. Leit, Timex, Dankeschön für den Zwickel 21. Alle Nines vorlesen nochmal. Ja, los! Okay, du willst es net anders. Du willst es net anders. Wer zahlt schon da? Nein, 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 nein. Danke. Bitte. Manchmal frag ich mich selber. Manchmal kommt so der kurze Moment, ja, da frag ich mich auch. Und manchmal frag ich mich, warum da 1700 Leit zuschauen dann. Versteh die Frage net. Entschuldigung, ich versteh die Frage net. So, is jetzt da irgendjemand da? Ich hab grad en Fisch mit 18.000 Augen erschossen. Mir kann keiner irgendwas. Hau ab. Hau ab. Gibt's da noch irgendwas? Nein, so is gut. Aber die komische Kisten beim Fisch, Alter. Wir haben doch da noch Fischkisten. Hashtag Fischkisten. Die holen wir noch. Brudi, die holen wir noch. Die war da am Anfang, oder? Da haben wir net hikennen mit dem Boot. Vielleicht kennen wir jetzt hi ohne Boot. Schauen wir noch mal. Du, da muss ich noch mal luren. Oder, oder? Da, hier, Pistoliero Moon. Haben wir schon. War die net da irgendwo? Hallo? Da springt doch jetzt gleich wieder irgendein Hurensohn raus. Ich weiß doch genau, was es ist. Oder, da ist voll gescheit finster, gell? Brauchen wir nicht umeinander diskutieren. Wow! Was? Blendgeschoss gibt's auch. Da, oder? Ja. Wo ist jetzt die abgefuckte Kiste? Oh, da ist Fisch! Fischi! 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 Fischi, wo? Rechts! Voilà! Wo ist der hin? Hab ich ihn erwischt? Wo ist er? Fischi! Ist da noch mehr Fischi? Das ist mit Sicherheit so ein auserlesener Fisch. Wo ist er denn? Der bleibt dann irgendwann stehen, dann muss ich ihm in den Kopf schießen, oder wie? Da ist was, da blubbert was, ich seh's genau. Da blubbert was. Ja, hör auf! Ne, da hinten ist er. Wo ist er? Ja, wo ist? Eini im Popo. Ah, den After umkreisen und um. Oh Gott, Birger, halt dei Maul. Da brauchst dich net wundern, wenn dein YouTube-Kanal gesperrt wird. Oh, was haben wir da gefunden? Ah, schon. Was bringt denn das? So. Das ist total falscher Weg. Irgendwo muss noch e Kisten gewesen sein, Alter. Irgendwo muss noch e Kisten gewesen sein. Das ist doch net gewesen, ich weiß net. Wir haben doch da, wollten wir doch Boot fahren, oder? Haben wir da net Boot gefahren und dann war da hinten irgendwo die Kisten? Versteh die Frage net, oder? Gehen wir da runter? Nein. Ich kann es nicht verstehen, ich weiß es doch auch nicht. Da muss doch irgendwo die Kiste sein. Die war hier, ich weiß es. Haben wir da herin? Sei so gut und bring die Bootsschlüssel zurück in Hütte. Ja, diese Hinweise da, die helfen mir über den Scheißdreck. Timex! Danke fürs Vorlesen, Birger, bist du einfach der Beste vor. Was soll ich jetzt da dazu sagen, Alter? Dankeschön, Alter. Bussi aufs Nussi. So, was ist mit dem Schatz, Alter? Ich find ihn net. Der ist einfach, der ist ja total ganz woanders. Der ist ja ganz woanders. Birger, wo rennst denn du wieder umeinander? Aber wir haben auch was Tolles gefunden, oder? Wir haben auch was Tolles gefunden. Schauen wir da mal weiter. Also, die Frage ist, wo geht's da weiter? Wie komm ich da jemals wieder raus? Ich komm da net raus, Alter. Komm ich net raus, da muss ich hin. Gehen wir nochmal da hinten rein. Den Schatz holen wir noch. Den holen wir noch und dann werden wir schön speichern, schön brav. Ja, da waren wir irgendwo. Da waren wir irgendwo, ja. Ach, fuck. Da kommen wir jetzt wieder net durch, oder? Kommen wir wieder net durch. Na. Ach, Birger, du Noob. Bei die Fisch? Nein, das war net bei die Fisch. Fisch waren die andere Seiten. Ich mein den da. Die Fisch waren Do, oder? Hä? Do waren die Fischis. Do war nix mehr. Do is nix. Do is eben nix. Mir waren ja da, nur mal der Time is. Alle Neins vorlesen. Also, nein, hab ich doch nix überlesen. Muss ich bloß nochmal rechts um mich. Schauen wir mal. Ja, ich glaub, man kommt halt schon wieder nimmer ausseh, weil halt. Ja, da fahr ich jetzt net nochmal ab. Ich mein, dass ich behindert bin, oder was? Bevor ich jetzt net nochmal ab. Ja, dann haben wir halt Pech gehabt. Ja, wobei, is gar net so weit. Schauen wir nochmal. Bin schon start. Schauen wir nochmal. Is schon gut. Können wir da nochmal ausseh? Wie können wir da nimmer ausseh? Und da war's auch net, oder? Nein, hinterm Fahren net. Weg da. Der Mac schreibt, dafür musst du noch. Wahrscheinlich meinst du aber eher hoch. Kiste bei die Fische. Da war keine Kiste bei die Fische, Leute. Opa! Na, geh zurück, wo die Kisten im Boot war, da kannst weiter runtergehen. Was? Was für Kisten im Boot, Alter? Was für Kisten im Boot? Da war keine Kisten im Boot! Mei Leute, ihr macht's mir Kisten bei die Fisch. Was? Der is oben und net unten bei dir. Ich check überhaupt nix. Leckt's mir am Arsch mit dem Scheiß da hinten. Brauch ich net! Brauch ich net! Komm mal wieder auf, ey! Leckt's mir am Arsch! Ganz einfach! Was, da war ein Koala. Anna und Zeno Schuster. Ich glaub net, dass da ein Koala war. Ich lehn mich jetzt mal ganz weit aus dem Fenster und sag, ich glaube nicht, dass da, niemand hat die Absicht, einen Koala hier hin zu bestellen. Timex, hör auf jetzt! Jetzt gibt's hier fix. Hallo, wollte nur kurz Hallo sagen. Ja, hallo, hallo, Bürger, hallo, hallo. Hallo, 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 hallo. Ja, ja. Schönen guten Tag, ne? Ja. Pfui, jetzt hör wieder auf. Merci dir. Seriously. Oh, stop it now. It's enough now. So, grüß Gott. Jetzt mein ich, können wir da mal aussiluren. Drücken wir mal auf Speichern, jetzt luren wir da mal ausseh. Wo müssen wir hin? Flakons mit Rose finden. Die Festung aufsuchen. Leute, wir müssen zur Festung. Aber weißt, was ich dir sag? Bei die Fisch war Kisten. Ja, mei, dann war da halt eine Kisten, das is mir wurscht. Ja, mir wurscht. Scheiß auf die Kisten, Alter. Kurbel benutzen, sagt sie. Das tun wir noch. Da schauen wir noch rein. Kurbel, Kurbel, Kurbel. Burbel. Schwurbel, Burbel. Schwurbel, Murbel. Wo geht's denn da jetzt hin? Geht's jetzt da zum Schatz oder geht's da? Ja, da hinten. Ja, da geht's zur Kisten. Moreaus versteckte Waffe. Dann krieg ich da endlich mein Sturmgewehr. Das hol ich mir noch. So, ja, schön. Ah! Verdammt, ich hab die Raben übersehen. Die hätt man da schießen können, die geben Sachen. Gehen wir hin. Was, wo, wer? Ab! Wo? Arschlochviech, wo? Alter, das ist ein absoluter Leichenhaufen. Ja, was ist mit dir? Fahr halt runter dann! Wo ist das andere? Wo ist das andere? Hey! Eine Kugel mit einer Meerjungfrau. Warum nicht mit einem Seealtmann? Da, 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 da. Was ist mit dem da oben? Weißt du, was ich dir sag? Scharfschützengewehr haben wir schon lange nicht mehr gebraucht. Liegen bleiben, so ist. Spacken, Spacken. Ja, euer Hufe. Geht's jetzt da zu der Waffe runter? Ja, anscheinend schon. Ich hör doch da schon wieder irgendwas grunzen. Was ist das, Alter? Hi Max, dankeschön. Aber hör auf jetzt. Ich les gleich, ich les gleich. Ich muss mich kurz konzentrieren, ich hör da irgendwas rotzen. Ja. Dein scheiß Problem, Alter. Alla hopp. Hau doch ab! Hammer zu fünft schun Kleinere gschlagen wie die! Ah, too obvious. Ah, da is noch einer. Da is noch einer. Easy, easy, easy peasy lemon squeezy. Squeeze the lemon, squeezy the lemon. GG, easy noob slash dance, motherfucker. So, bissel im Kreis laufen. Da oben gibt's e Seilbahn. Was is da schun wieder? Nur mehr Zombies, ich hab's genau gehört. Ich hab's genau gehört, die san garantiert da drin. Möchtst wetten, dass da drinnen? Oh, da is die Kiste drin. Erst schauen ma rundum. Was is da los? Was is da los? Was is da los? Oh, schön. Eine im Popo! Steht der? Oh, der steht auf. Ja, Verzeihung, ich hab zwar wieder hingeschossen. Was hammer jetzt da? A Wolfsbane. Alter, was is das? Brudi, was schießt das? Kanonenkugeln oder was? Was is jetzt da draußen? Alter, das fucking Wolfsbane macht anders den Damage! Gib dir den Ballermann, Alter! Brudi, da war noch ein Text dabei, den müssen wir lesen, Alter. Was ist das für ein Drum? Das ist mit Sicherheit irgend so eine super magische Todeswaffe. Schau hin, Mutter Miranda hat mir einen Berg geschenkt. Stell dir vor, du hast Geburtstag und kriegst einen Berg geschenkt. Hier kann ich ganz viele Experimente mit dem Cadeau machen. Es ist mein geheimes Labor. Heute habe ich drei Experimente mit dem Cadeau gemacht. Aber sie sind alle geplatzt und haben alles dreckig gemacht. Ich habe das Cadeau eingepflanzt und dann habe ich mit einer Nadel Wolfsblut ins Rückgrat gespritzt. Das heißt quasi, diese komischen fetten Überviecher, also der fette Wolf da, ist quasi ein Versuchsobjekt vom Moran. Das Versuchsobjekt hat sich stark bewegt und dann meinen Assistenten getötet. Und der ist mir dann an meinen Bugel gewachsen. Ich konnte es nicht in den Griff kriegen, deshalb habe ich es in einen Käfig getan. Jetzt muss ich es füttern. Ja, toll. Ja, schön. Das ist erfreulich. In der Bude da hinten ist noch was. Da werden wir reinluren. Hallo, ich hab jetzt eine fette Kanone. Kann ja keiner was tun. Bitch! Ah ja, da ist noch so eine Seilbahn, da können wir noch irgendwie umeinander gurken. Was genau bringt uns das? Absolutely fucking nothing. Kann ich da was looten? Ja, eine kristalline Bestie, die war ein Haufen Geld wert, das weiß ich noch. Irgendwo war noch was. Ja, in der Bude ist noch was drin. Da tun wir die Pistolen weg, Alter, die ist sauer zu wertvoll. So, was ist da drin? Da ist was. Was ist das? Scharfschützenmunition. Ja, den nehmen wir mit. Können wir mal nachladen. Ja, easy peasy lemon squeezy, Kinder. Wenn das keine gute Runden war, dann weiß ich auch nicht, was dann eine gute Runden war. Oh, das da herum schaut mich nur, als könnt man was looten. Da muss ich noch schnell rauf. Brudi, da muss ich noch schnell rauf, das hilft uns alles nix. Da bin ich too much Loot-Geier. Da ganz ins Eck hinten. Ah, das ist mit Sicherheit Pumpgun raus, also den haben wir mal nachgeladen. Was ist da los da herum? Da ist irgendwas, hab ich's genau gewusst. Ja, mein innerer Loot-Geier, der hat natürlich sofort bemerkt, dass da irgendwas ist. Da können wir mal sauber reinkurbeln. Schau dir das an. Also, tust du mal reinkurbeln. Hier, hol rauf, hol rauf den Schund. Blendgeschoss. Es ist die Frage, ob so ein Blendgeschoss im Granatwerfer natürlich auch, hat sich schon rentiert. Hat sich schon rentiert, dass wir hintergegangen sind. Das ist natürlich noch interessant, ob in dem Granatwerfer diese Blendmunition auch Schaden macht oder halt nur unterbricht in dem Sinn. Oh, da ist auch noch, wo überall ist Zeug, schau hin. Überall gibt's was zum Looten. So, Leute, zurück aus zum Speichern. Tut nur so laut schon wieder. Ach, die scheiß Windmühle, Alter. Kannst du mir mal sternförmig, Alter. Du kannst mir mal sternförmig, ne? So, speichern. Weißt, was ich dir sag, Kinder? Weißt, was ich euch sag? Wenn das keine gute Runden heut war, dann weiß ich's auch nicht. Ende. Erst einmal. Timex, nochmal. Ich habe das Spiel paar Tage nach Release durch, aber ist trotzdem mega, dir zuzuschauen. Ja, Birger ist der Beste, ja. Es ist ja sowieso immer die Hauptsach, ja, dass ich das etwas unterhaltsamer gestalte, als ihr das vielleicht bei andere Leit seht's. Das mag der eine, der andere mag das vielleicht net. Manche mengen aa Gameplay without commentary. Ja, also ohne jeglichen Kommentar, ohne Reaktion, die mengen einfach nur das Spiel sehen. Aber ich glaub, dass ja jeder, der da zuschaut, lang genug dabei ist, dass er weiß, was ich da tue. Wenn's euch gefallen hat, Like da lassen. Tät mich wahnsinnig freuen. Wir haben halt ja nur auf YouTube. Ich schau, dass ich irgendwie Twitch nei verbind oder was weiß ich. Ich hab keine Ahnung, was da im Arsch ist. Ich sag das, wie's ist. Timex! Der Revolver ist einfach unglaublich auf Max. Ja, der hat grad dieses Mistviech auf zwei Schuss killt. Das hat sich schon rentiert. Mike Wissen, merci für den Euro. Das ist aber nicht sehr Pro-Gamer-like, Baby Rage. Was für Baby Rage? Was für Baby Rage? Was Pro-Gamer? Das war vor 7 Minuten. Ich weiß nicht einmal mehr, was vor zwei war, Alter. Wake, Dankeschön für deinen Zwickel. Knapp vorbei ist auch daneben. Außer bei Atomraketen. Knapp daneben ist auch vorbei. Na, knapp vorbei ist auch daneben. So. Außer bei Atomraketen. Ja, das ist richtig. Prost. Wake, merci dir. Timex. Nochmal merci. Opa, Timex, Timex. Merci, merci, merci. So. Was? Und ich hab jetzt Fotos von deine Depf. Was, von meine Depf? Von was für Depf, Alter? Von denen da? Wenn's euch gefallen hat, Like nicht vergessen. Vielen Dank. Ja, so. So, jetzt können wir uns meinetwegen nochmal schnell 5 Minuten über diesen Upload-Filter-Scheiß unterhalten. Ich würde mich sehr freuen, wenn's am Mittwoch da seid, 20 Uhr, dann werden wir uns mal Minimum 2 Stunden unterhalten über diese Upload-Filter-Geschichte. Warum und weshalb ich eventuell Bedenken hab, dass mein Kanal gelöscht werden könnte. Natürlich ist das der absolute Worst Case, aber es gibt halt leider keinerlei Statement von YouTube, egal von was für einer Plattform, YouTube, Twitch, Facebook, Instagram, sonst was, wie das ablaufen wird, wenn der Upload-Filter kommt. Werden bereits bestehende Videos auch geprüft? Was passiert, wenn die gelöscht werden? Geht dann ein Strike einher damit oder nicht? Ich weiß es nicht. Es gibt keine Antwort dazu. Das scheint irgendwie auch keinen zum interessieren. Entweder bin ich der Einzige, der sich da drüber Gedanken macht, oder keine Ahnung. Ja. Die meisten werden sich wahrscheinlich denken, wenn in der Vergangenheit mit den Videos nichts passiert ist, dann passiert jetzt auch nichts. Und ich denk mir halt so, ja, bis jetzt war's aber halt so, dass irgendjemand reagieren hat müssen zum, hey, made des, made des, und dann gibt's einen Copyright Strike. Jetzt halt entscheidet das aber ein Bot beziehungsweise eine KI. Timex! Ruhe jetzt! Du bist der Beste, den es gibt, ja, und ich bin immer im Livestream dabei und bleibe immer ein Fan. Herr Timex! Stop it now. Das ist zu viel. Das ist zu viel. Verstehen Sie? Das ist zu viel. Außerdem tust du mit jeder Donation, steckst du die Hälfte YouTube im Popo. Oder ein Drittel, sagen wir es so. Stop it now! Timex, Dankeschön! Ja. Hey Birger, ich habe einen Instagram-Account mit Memes von dir gemacht. Ich hoffe, das ist okay. Das kommt ganz drauf an, was für Memes das sind. Wenn dein Kanal gelöscht wird, dann warn ich. Da braucht einmal keiner warnen. So, einmal das Allerwichtigste ist, wenn sie den Kanal löschen, dann ist das so. Der Austrian, was tust denn du jetzt auch noch? Mei. War wieder ein geiler Stream, gute Nacht, bis am Mittwoch. Der Merch ist voll geil. Das wollt ich hören. Hättst du mal lieber zwei T-Shirts und eine Tasse gekauft für heut. Wieder einmal. Wie irgendwie jeden Stream, Herr Austrian. Special Greets nach Österreich, vielen herzlichen Dank, Bussi aufs Nussi. Aufhören jetzt mit der Donaterei, wir unterhalten uns jetzt noch ein bisschen. So, also ich hoffe nicht, dass deine Videos weggehen. Ich schau die immer noch gern an und zeig die ja gern weiter. Ja, das ist ja alles cool. Das ist ja, ich meine, ich kann das nicht ändern. Da kann auch YouTube nichts dafür, sondern das ist einfach von der EU beschlossen. Aber das besprechen wir am Mittwoch im Detail. Was mir unfassbar wichtig ist, ist, und das werde ich demnächst immer und immer wieder sagen, sollte eines Tages, und nicht eines Tages, sondern relativ bald, mein Kanal von heute auf morgen weg sein, wir können in Kontakt bleiben im Discord. Discord-Link ist in der Beschreibung. Oder ihr gebt's im Chat ein, Ausrufezeichen Discord. Was ist Discord? Discord ist sowas wie WhatsApp, bloß in gut. Die meisten wissen wahrscheinlich, was Discord ist, aber viele wissen nicht, dass ich einen Discord-Kanal hab. Eine Link beitreten, ist jeder herzlich willkommen. Wir haben, glaube ich, ich weiß nicht besser, mit Abstand der größte Dialektkanal, den es in Discord gibt. Dann gibt's keine Videos mehr. Sag ich euch gleich, also, wo soll's die dann auch geben? Also, ich geh nicht auf irgendeine andere Plattform, wo keine 0,5 % der Zuschauerschaft sitzt, die wir auf YouTube hätten oder haben. Dann gibt's nur noch Livestreams. Und zwar nur noch auf Twitch. Twitch only. Wenn se mi auf YouTube sperren, Mister T! Welcome to the squad. Bussi aufs Nussi, danke schön für die Mitgliedschaft. Dann wechseln mer auf Twitch, dann geht, also wenn se mi auf YouTube sperren, dann bin ich gesperrt. Ab in den Chat, habe die Ehre, Mister T. Und dann darf ich auch nicht einfach wieder einen Kanal aufmachen und von vorne anfangen, sondern dann bin ich gesperrt. Dann war's es, forever. Ist unendlich schade. Ich tät mir halt wünschen, dass ich da vorher irgendwie eine Warnung krieg oder so. Hey, du hast Zeit, dass die Videos da und da löscht bis dahin. Dann sag ich auch nix. Dann sag ich, ja gut, dann müssen se halt weg, es hilft nicht, dann mach ich se halt nei in konform oder wie auch immer. Aber wie das alles hiehaut, ja, da schmatzen mer am Mittwoch drüber. Theoretisch weiß keiner so recht, wie es hiehaut, wir werden sehen. Devil Deluxe, bist der beste Birger, egal ob YouTube oder Twitch. Es gibt halt zu viel des Lobs. Hey, Devil Deluxe, Dankeschön. Hört's auf jetzt mit der scheiß Donaterei. Für heit is wirklich genug. Kruzifix. Ich schätze, es wird so laufen, dass viel geredet wird, aber nix passiert. Herr Python Kronos, das hoffe ich sehr. Das hoffe ich sehr. Ich hoffe, das genauso wie bei der DSGVO. Da wird ziemlich viel gelabert und bla und ganz schlimm. Und im Prinzip passiert gar nix. Es ist nix anders wie vorher. Das hoffe ich natürlich auch. Aber es ist schon fucking, fucking serious und durchaus möglich, dass mein Kanal gelöscht wird. Ganz, das, ja. Naja. Was soll ich jetzt da sagen? So nah waren wir noch nie dran. Kann passieren. Und vor allem kannst du nix machen. Der Gary schreibt, was fehlt denn überhaupt mit die Videos? Also, offensichtlich macht sich da keiner so Gedanken drüber, außer ich. Ich versteh's nicht. Die ganzen Leit mit diesem Upload-Filter reden nur drüber, was passiert mit Videos, die du in Zukunft aufladst. Folgendes, da ist jetzt dann ein Bot davor, eine KI, ein Automatismus, der überprüft das Video, bevor es online geht, ob's copyrightmäßig in Ordnung ist. Und wenn nicht, dann kannst du es gar nicht aufladen. Sag ich, ja, okay, damit hab ich mich schon abgefunden. Ey, dann halt nicht. Dann, aber was ist mit Videos, die bereits online sind? Werden die im Nachhinein von dieser KI auch überprüft? Kann ich dann überhaupt drauf reagieren, wenn dieser Bot da vor mir sagt so, ja, du hast jetzt da 500 Videos? Das zeigt mir wieder, dass ihr euch auch nicht damit befasst, sondern es betrifft euch fucking alle. Stefan D. schreibt, steig auf TikTok um. Glaubst du, dass TikTok anders geht? Alles, was da irgendwie fragwürdig ist, wird in Zukunft einfach weggelöscht. Und das hat halt einfach keiner umrissen. Ja. Machst du bitte vor Mika bitte noch einen Twitch-Teststream? Das weiß ich nicht, wie ich's machen soll. Und das Lustige ist, wahrscheinlich geht er dann. Vielleicht mach ich einen Teststream, ja. Ich reconnect über Restreamer und dann schauen wir mal, ob's funktioniert. Werde ich irgendwann einmal ausprobieren. Aber gut. Videos auf eigener Seite hochladen, ja? Und dann werd ich rechtlich verklagt, weil irgendwelche Bots irgendeinen Scheiß auserfinden. Na, es gibt dann keine Videos mehr, ganz einfach. So, mein Problem ist, was ist mit den Videos, die bereits online sind? Da kommt eine KI, ein Bot, schaut sich das an und entscheidet dann, ja, das Video ist nicht in Ordnung. Das auch nicht. Und die 2 Sekunden in deinem 3-Stunden-Stream auch nicht. Dreimal Strike, auf Wiederschauen. Innerhalb von sofort. Ohne dass ich reagieren kann, irgendwas, dann ist er halt weg. Dann war's es. Naja. Und das ist so das Problem, das ich hab. Und ich bin mir zum Beispiel ziemlich sicher, meine Parodien, es heißt ja, in so Rechtstexten steht drin, Parodien wären erlaubt weiterhin. Was ist dann mit so Synchro-Videos? Was ist mit denen? Ist das gut? Das ist eine Parodie für mich. Ja, aber was weiß ich schon? Was weiß ich, was sich die KI denkt? Die sieht nur das Bildl von zum Beispiel 300 oder von meinen Bavarian Saps und sagt so, fragwürdig, im Zweifelsfall Entscheidung für YouTube, wird gelöscht und mit einer Copyright-Löschung von einem Video geht ein Strike einher. Und das soll mir bitte YouTube kommunizieren. Was passiert? Dann natürlich nehm ich die Videos offline, bevor sie mir meinen Kanal löschen. Aber sie sollen's mal bitte schön sagen davor und nicht einfach so, Bot sagt nein, Bot sagt Strikes 85 Stück, auf Wiederschauen. Und ja, das, was der Nitro King sagt, hoffentlich geht TikTok komplett unter. Hoffentlich. Leider Gottes besteht TikTok ja bloß aus irgendwelche Hampelmänner, die ein hässliches Fressbrett ins Handykamera einhalten und irgendeine semi-lustige 15-Sekunden-Scheiße einrotzen. Und sich dann Content Creator nennen. Da wird net viel passieren, aber gut. Naja. Ja, 15 Sekunden Clips darfst haben, wurde schon oft gesagt. Ja, das ist schön. Was hilft mir ein 15 Sekunden Clip, Alter? Das 300-Video dauert 3 Minuten, 2 Minuten, 2,5 Minuten. Ist eine reine Parodie. Wer entscheidet denn das? Wie soll denn die KI oder dieser Bot jemals in der Lage sein, das zu entscheiden und auseinander zu pfriemeln, was jetzt da wirklich eine Parodie ist oder nicht? Diese scheiß KI, die braucht ja bloß drauf anspringen, dass in jedem von meine Videos der bayerische Defiliermarsch lauft. Dann war's es. Dann haben wir, keine Ahnung, 20 Kruzifix und 50 How-Tos, die werden alle auf einmal gestriked, dann krieg ich 60 Strikes in einer Minute und dann sagt YouTube so: „Na, schlechter Kanal, tschüss dann.“ Naja, so, Ruhe jetzt. Da unterhalten wir uns sehr, sehr, sehr ausführlich am Mittwoch. Ich werd versuchen, das so zu erklären, dass er hoffentlich jeder versteht, was dieser Upload-Filter eigentlich tut. Dann merk ich bei extrem viel Leut bei euch, dass ihr gar nicht wisst, was das überhaupt ist. Und gar nicht mitgekriegt habt, was da überhaupt passiert. Wenn dann so Vorschläge kommen, ja, geh halt dann da hin oder geh halt dann da hin. Die Leut meinen dann so, YouTube ist schuld. Da wo ich mir immer denk, so, Leut, schaltet mal 2 Minuten euer Hirn ein. Glaubt ihr wirklich, dass YouTube sich einen Bot schreibt, der freiwillig sämtliche Videos und Uploads löscht? Das ist EU-weit per Gesetz beschlossen, tritt in Kraft am 7. Juni. Das ist in fucking 2 Wochen. Und dann ist eine Schonfrist bis 1. August und dann ist Schluss. Schluss ist Schluss, Schluss. Und wenn wir bis dahin nicht wissen, was passiert, dann hab ich wenigstens fünfmal vorher mit euch geredet, so, was passiert, wenn sie meinen Kanal löschen. Dann gibt's mich nur noch auf Twitch. Darum rate ich jedem, please, wen's interessiert natürlich, aber ich geh jetzt mal davon aus, dass jeder, der da ist, dass es ihn interessiert, geht's auf Twitch, ist ohnehin die bessere Streaming-Plattform, braucht man nicht diskutieren, und sucht's nach Birger zockt. Dankeschön. Ja. Dann gibt's nämlich nur noch Streams, Gaming-Streams, und Videos natürlich keine, wo soll ich denn die hieladen? Ich mein, und außerdem find ich's sowieso fragwürdig. Ich sitz mir an ein How-To ani, 10 Stunden, 15 Stunden, keine Ahnung, dann lad ich das auf und dann sagt der Bot: „Nö.“ So wie ich YouTube kenn, steht dann dort so: „Copyright-mäßig fragwürdig. Aber wir sagen dir nicht, was für ein Teil im Video, sondern es ist fragwürdig.“ Und dann kann ich anfangen, dass ich 10 Sekundenweise das Video auflad, so lang, bis es nimmer triggert wird, damit ich weiß, was ich ausschneiden kann und was nicht. Ah, das ist so dumm, Alter. Wir reden am Mittwoch, weil sonst kann ich heut schon wieder nicht schlafen und ich muss morgen relativ früh aufstehen. Sonst hätten wir heut auch noch weitergespielt, glaub ich. Naja. Da unterhalten wir uns sehr, sehr, sehr ausführlich am Mittwoch. Ich bitte um eure Anwesenheit, das wäre sehr toll. Je mehr Leute, dass wir da beieinander haben mit mehr Wissen und wahrscheinlich auch gefährlichem Halbwissen, weil ich weiß auch nicht alles. Erstens bin ich kein Rechtsanwalt, zweitens spricht YouTube irgendwie nicht drüber und ich versteh's nicht. Keine große Plattform redet drüber, was genau kommt und passieren wird. Irgendwann hat's einmal geheißen, Twitch zieht sich aus Europa zurück. Also, was? Das kannst nicht bringen. Naja. Naja. Wir können uns jetzt halt übrigens auch unfassbar drüber aufregen, dass dieses Gesetz kommt oder nicht. Wir hätten es in der Hand gehabt. Nein, reden wir nicht rundrum. Nein, hätten wir nicht in der Hand gehabt. Sorry, aber es ist, wir hätten es nicht in der Hand gehabt. Wir haben es nämlich probiert. Wir sind mal als Bots abgestempelt worden. Und das ist für mich der übrigens vor 2 Jahren der letzte Beweis gewesen, dass ich nie wieder zum Wählen gehe, nie wieder. Ist mir scheißegal, ob die Leute mich beschimpfen oder sonst was. Brauchst dich nicht wundern, ganz ehrlich, halt's euer Maul, weil sie tun, was sie wollen. Sie tun, was sie wollen. Sie kriegen in der Europawahl eine aufs Maul, was dern's, sie stellen von der Leyen als EU-Chefin ein. Da muss ich sagen, halt die Fresse! Sie bringen irgendwelche Upload-Filter und sonst irgendeinen Scheiß, lügen straight in die Kamera. Nein, wir sprechen uns nicht für Upload-Filter aus. Nein, wir wollen keine Upload-Filter. Bumm, 2 Jahre später sind sie da. Es ist so lächerlich. Es ist so lächerlich. Diese Fotzen lügen einfach in die Kamera und es interessiert keinen. Und sie tun, was sie wollen. Da kannst du dein scheiß Kreuzl machen, wo du willst. Es ist unfassbar. Unfassbar! Geht's nicht zum Wählen. Da wo die anderen Schlaubikopp den ganzen Tag: „Oh, geh zum Wählen, das ist so wichtig.“ Halt dein dummes Maul! Halt dei dumms Maul! En Scheißdreck! Einen Scheißdreck! Scheiß korrupte Fotzen! Was anders, was, ah! Scheiß korrupte Drecksfotzen! Nichts anderes! Was die von der Leyen in der EU, das weiß kein Mensch, Alter! Das weiß kein Mensch, was die da tut! Ich weiß es nicht! Was macht man denn da so? Qualifikation braucht man ja offensichtlich keine. Wo kann ich meine Bewerbung hinschicken? Ich bin bloß irgendein Internettrottel. Scheiß Arschlöcher, ohne Scheiß. Von vorne bis hinten. Von vorne bis hinten. Und dann saufrech irgendwelche anderen Arschlöcher sich vor die Kamera hinstellen und in ihrer Reichweite nutzen, ja, geht's zum Wählen, das ist wichtig, die Demokratie. Schieb dir dei Demokratie in den Arsch, du. Sag's net, Birger. Sag's einfach nicht. Das macht mich so. Da herin geht's nie um Politik, aber wenn ich euch einmal im Jahr, wenn's drum geht, was sagen kann, dann Kruzifix jedes dämliche Arschloch da herin. Das zum Beispiel grä wählt. Verpisst's euch. Niemand will euch hier haben. Und ihr Vollidioten werd's euch auch noch anschauen, wenn der Liter Benzin 28 Euro kostet. Und dei Drecks-Elektroauto mit dem Kohlestrom aus der Tschechei fahrt. Ihr scheiß Mongos. Kruzifix. Ja, jetzt kann ich wenigstens mal aussihauen, was ich mir denk, weil mein Kanal eh gelöscht wird wahrscheinlich. Weil's eh wurscht is. Weil's eh wurscht is. Weißt, da kriegen sie einen. Ah! Jeder Zweite erlirkt sich seinen Doktortitel. Das ist doch nur noch lächerlich eigentlich. Was ist denn das für ein Kasperltheater da eigentlich? Die andere, da erlirkt sich einen Doktortitel. Das, glaub ich, ist die fünfte oder sechste Person, die ich mitkrieg, die sich einen Doktortitel erlirkt. Und was passiert? Oh, ich trete jetzt von meinem Amt zurück. 2 Sekunden später lese ich, sie kriegt eine Abfindung von einer Viertelmillion und kriegt einen Bürgermeister in Berlin angeboten. Da sag ich, haben sie sich alle ins Hirn eingeschissen? Was? Was bitte? Das, wenn ich einmal mach bei mir in der Arbeit, dann war's es. Auf Lebenszeit. Da werd ich wahrscheinlich sogar noch eingesperrt. Aber nein, die gnädigen Herrschaften kriegen ein fetts dumms Maul net voll. Scheiß verlogene Wichser! So. Und jetzt gehen wir ins Bitti. Ich beende das mit diesen Worten. Scheiß verlogene Wichser. Alle, durch die verfickte Bank. Schnauze voll, Alter. Kann ich bitte nach Österreich kommen? Kann mich da mal bitte jemand einladen? Da ist auch nicht alles super, ist mir bewusst. Aber so behindert wie bei uns sind sie nicht. Tut mir leid. Da sind bloß noch Behinderte. Wo ich hinschau, keine Ahnung, schalt den Fernsehkasten ein, bam, Behinderte. Schau ich nach Berlin auf, bam, nur Behinderte. Da hab ich dann die super Auswahl zwischen, was soll ich denn wählen? Was denn? Ich weiß es nicht. Da hab ich die Wahl zwischen Cholera, Ebola, Schwulenaids und Gackelkrebs. Toll! Wow! Da bleib ich lieber daheim und schlaf aus. Ja, ganz ehrlich. Mag ich nimmer. Mag ich nimmer. White Jazz Fox, Blutdruck, Birger, Blutdruck. Der ist immer da, wo er hingehört. Irgendwo, da ist er immer. Unter Puls 400 geht nix. Geht nix. Was soll ich da dazu sagen, ne? Denen gehört alle einmal die Böbi-Trete in den Anus hinein. Ja. Ja, meinen die das ernst? Meinen Sie das ernst? Ich weiß doch auch nicht. Wie hat der andere gesagt, ist alles von der Kunstfreiheit gedeckt. Dann spiel ich noch ein Lied dazu. Geld, geile Fotzen. Was war das andere? Verlogene Wichser. So, ab jetzt ist Kunst, ihr Arschlöcher. So. Mister Killer! Birger, Bett ist frei, Bier ist gekühlt im Keller, es wartet nur, dass du kommst. Irgendwann kommt der Tag, da zieh ich nach Österreich, Alter. Da ist einfach schöner. Da kann ich wenigstens mal anschießen. Ja, Wahl zwischen Rieseneinlauf und Kotstulle. So. Was, der Knasti Kurz is aa net besser. Ah, ich weiß net. Kenn ich mich zu wenig aus bei euch. Ich kenn mich doch bei uns aa net aus, weil ich die Scheiße nimmer verfolg. Also, wenn ich mich 5 Minuten damit auseinandersetz, denk ich mir, wie kann das eigentlich sein, Alter? Verzähl mir irgendeine Scheiße von Demokratie und dann doch was ming. Drecksverlogene Arschlöcher. Nur Arschlöcher. Wo ich hinschau, Arschlöcher. Ich mach die Augen auf, Arschlöcher. Mach's Fenster auf, schau auf die Straße aus, die Arschlöcher. Überall nur Fotzen und Arschlöcher. Ja, is egal. Jetzt gehen wir ins Bett. Leut! Oh, jetzt hat jetzt kurz raus müssen, tut mir leid. Ja, das ist von der Kunstfreiheit gedeckt, selbstverständlich. Ich spiel da nur Figur. Ja, ich heiß gar net Birger. Das ist alles, was es eben ist. Wir sehen uns am Mittwoch. Thema Upload-Filter. Kann nochmal, da gibt mit Sicherheit nochmal 5 Minuten Rage. Ah, ein bissel Rage geht schon nochmal. Leut, vielen Dank fürs Zuschauen. Wenn's euch taugt hat, Daumen nach oben da lassen. Schaut einmal auf Twitch um, schaut mit Sicherheit keinen, den's interessiert. Eventuell ist der Kanal irgendwann weg. Warum, besprechen wir am Mittwoch um 20 Uhr. Vielen herzlichen Dank für die ganzen Donations. Tobi! Komm grad einfach nach Linz. Da komm ich nach Linz. Ja, Linz ist noch immer so weg, weil so weit weg, Alter. Tobi, merci für den Fünfer. Dankeschön. Danke, danke, danke fürs Zuschauen. Dankeschön für die ganzen Donations. Danke für die ganzen neuen Mitglieder. Es tut mir so unfassbar leid, dass Twitch wieder nicht geht. Ich befass mich morgen Nachmittag da mal und tu das alles reconnecten und mach mal einen Teststream mit Twitch only. Aber über Restream. Ich hab keine Ahnung, an was das liegt. Wir werden sehen. Dankeschön für die ganzen Donations, danke für die ganzen neuen Mitglieder, für die alten Mitglieder. Press F für die Moderatoren, wo wir übrigens zwei Neuzugänge haben, nämlich einen Fox und einen YBO. Ab in den Chat, Triple F, Bitch! Und hinten noch Hashtag verlogene Wichser oder was weiß ich, lasst euch was einfallen. Bussi aufs Nussi, jetzt schleich ich mich ins Bett, ich muss nämlich schlafi, schlafi. Wenn ich nicht schlafi, schlafi, dann ist es nicht gut. Bis Mittwoch, 20 Uhr. Habe!